Einfach. Aber wir müssen aufs 10 kommen. Oder zumindest du. Dann. Also es ist ja jetzt schon aufgewertet. Ja, aber es geht trotzdem nicht. Ich kann nicht die Eskalation nicht rein, oder? Also warte. Vielleicht geht's. Ah doch, es geht. Ja, müsste eigentlich, wenn du den Ach so. genug hohe Level hast. Ja, noch besser. Sehr gut. Dann starten wir das gerade mal. Ich habe jetzt eine Terra genommen. Ich weiß nicht, sagen, ich kann dann sonst auch etwas anderes nehmen. Okay. Ja, ich habe da meine exotischen Pistoleli da. Ja, gut. Ja, safe, safe. Und natürlich wieder da mein schöner Master Chief Style an, Mann. Das muss sein, Alter. Halo lässt grüßen. Und apropos lässt grüßen. Yalla, was geht? Was geht? Stream gestartet. Hallo YouTube. Wir da. Ich, Grinche, dann diese, sag mal Hallo Dragos, diese. Hallo. Diese. Und dann sag mal Hallo Schmocker, diese. Hallo. Du hättest Das jetzt war müssen noch Schmocker. eine Ziggy oder so ziehen. Ja, mein Hals kratzt noch ein bisschen. Ich habe mir eingeweiht, Mann, dass diese Smoker, der hätte müssen machen. Ach so, okay. Diese Smoker, wir haben verstanden, okay. Ja, vielleicht sollten wir uns nächstes Mal im Voraus auf ein Intro einigen. Alles okay, sorry, Bruder, ich habe voll reingeschissen. Tut Ist mir schon leid. okay, ist schon okay, mach mich lächerlich, ist schon okay. Nein, alles easy, du. Ich weiß doch, ich weiß doch. I like it, I like it. Finde Jagd, diese. Finde für uns ein Jagd, diese. Oh, Bildfreeze. Ah, okay. Green J, Hundetanz, Green J, Hundetanz, Green J, Hundetanz, yeah. Keine Angst. Im Verlauf dieses Spieles werden keine Tiere verletzt. Das ist so, nur Behemoth. Das ist wahr, das ist wahr. Muss da noch schnell. Rante, rampante, rante, rampante, fliegen, oh yeah. Fahrt noch Mr. Green Jay. Ah, cool, wir sind sogar Ja, zu viert, also, nice. hallo, lass mir da bitte ein bisschen Zeit, oder? Ich bin da auf dem Weg. Hallo, jetzt ist mich nicht. Hure siech. Das Design von diesen exotischen Pistolen, die haben sie nice gemacht. Ja, diese gut, diese. Aber was nervt mich, dass es nicht von jeder Waffentyp zumindest eine exotische gibt. Sehr, sehr. Weil Da die ist kann ja ich von nur Lady zustimmen. Fortuna, so gesagt. Ist ja nicht von einem Monster, wie die anderen drei. Völlig assi gemacht, egal. Kommt wahrscheinlich noch. Das ist geil gewesen, Ich Willi. schwöre, der ist nice. Focus on those behemoths and the power they're feeding. We need that energy back in Ramsgate. We don't need any more hypercharged behemoths in the mix. Yeehaw! Sehr schön. Da muss meine Kugel da einsammeln. So verwundet draufhauen oder draufschiessen, was auch immer. Ich tue meine Beste. Nochmal was verwundet. Jetzt ist fertig. Schaut mir mal das Teil ab. Das Geile ist, wenn ich getroffen werde, das macht den Balken nicht mehr, aber ich schwöre, das finde ich das Geilste am Ganzen. Was hast du? Ah, du hast den Speer. Ja, ich kann sogar jetzt die Zelle drin, wo Säure heißt. Das heißt Dreieckangriff. Ist 50% vom Teileschaden wird in Verwundeschaden umgewandelt. Okay. Weil ich brauche den Viereckangriff nicht so gern. Ja, same, same. Also ich brauche ihn jetzt ein bisschen wegen dem Buff zum Holen und so. Aber mit Dreieck geht's auch. Ich muss ihn nicht so oft brauchen. Aber dafür haben wir jetzt weniger Attack Speed. Ist auch scheiße, aber egal. Kann nicht alles haben. Voll. Und was geil ist, die Crit-Aura, die wir geben, ist ja 30%. Aber mit dem Mod da, wo die Munition verbessert und geladene Muni um 25% bufft, dort sind es dann 10 Sekunden lang 35, 37,5% mehr Crit-Chance. Also es ist übertrieben viel. Wenn du überlegst, das kriegst du nicht mal mit zwei Disziplinen und zwei Gerissenheit über. Weißt du, kommst du so nur auf 25%. Das ist mies So, jetzt gemacht. Kann ich da meine Bömbeli benutzen da. Sehr schön. Hauen wir es ihm gerade in die Fresse. Nice. Und der Dragus dort unten ein Hundi am Verprügeln. Ja, das ist nicht so stark. Ich habe eine Feuerwaffe. Egal. Hey ja, du machst ihn gleich platt, alles gut. Ist nur ein Bauwau. Sehr schön, sehr schön. Sehr schön, sehr schön. Ah, der ist gar noch nicht. Okay, jetzt aber. So. Gut. So. Der KP-Smoker sollte doch jetzt schon das Level U sein, oder noch nicht? Ja, ich glaube schon. Also, Ja, zumindest Level der 9. ganze Run sollte er ein Level U geben. Und noch nicht will. Das ist eigentlich ab Level 10 ist das gut, zum auf Level 14 oder so kommen. Das ich richtig verstanden habe. Ah, warte, nein, die Waffe ist immer noch Level 8, aber die Eskalation sind auf Stufe 9. Ja. Ja, nein, ich kann nicht mehr. Yes! Wir haben ihn kastriert, Jungs! Wir haben ihn kastriert! Sehr gut. Bin stolz auf euch. Haben wir gut gemacht. Und was Sehr ist nice. verwundert Aua. an der Kopf? Sehr gut, Jungs. Sehr gut, sehr Ich bin schon gut. verwundet. Aber ja. Wow, was ist jetzt passiert? Okay, egal. Er furzt wieder rum, Alter. Er furzt umeinander. Ah, sehr schön. Nice. Eine, jetzt gibt's nur zwei Viecher und dann ist schon durch. Geht chillt, geht chillt. So. Pa, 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 pa. Ja. Nachher machen wir welche Eskalation? Mir ist es egal, ich tue nur da ein bisschen Waffen aufleveln. Ja, ich weiß, aber für das ist sie eben gut, die 10 bis 13, weißt du, die leichte. Voll, aber ich meine so, welche an sich spielt für mich keine Rolle. Okay. Was ist denn das? Okay, ist verwundert. Nice, nice. Dann ballere ich doch da meine Dinger drauf. Ey, nicht ausweichen. Boom. Wow, Wichser. So, nice, Alter, nice. Auf den Penis, Jungs! Auf den Schwanz, sorry. So. Der Schwanz muss ab. Der Schwanz muss ab. Der Schwanz muss ab. Aua. Das hat schon geholfen. Yes, der Oh, Schwanz ja. ist ab. Sehr schön. Gut gemacht. Sehr nice, sehr nice. Haben wir geschafft. Nice. That's a victory, Skipper. Nothing else turning up on the scanners. Let's get that charged engine and get out. Also, da ist der Kristall. Dieser Kristall. Mach, Den öffnen brauchst du jetzt Ton. nicht mehr. Ah, ist schon fertig. Ja, Ah, es so. sind 2x2 und 2x1. Ah, okay. Aber anhand von der XP gibt es recht viel. Ja, okay. Du bist jetzt 9, oder? Ja. Eben, hab ich mir gedacht. Geht irgendwie schneller als in die Jagdgründe. Weiß auch nicht, wieso. Aber ich habe es halt auf Solo-Ding gesehen. Aber ich habe nicht gewusst, dass so die Leute dich durchziehen können. Wieso kannst du rein theoretisch von Stufe 1 wahrscheinlich da rein. Und nach dem ersten Run bist du schon, Ja, mit der weiß ich Waffe. wie hoch. Ja genau, bist weiß ich wie hoch im Level. Brauchst halt einfach Leute, die dich durchziehen. Ja voll, aber ich bin ja jetzt auch nicht hoch. Ich bin ja nur 13 oder so. Und du bist glaub auch 13. Also es geht. Ich bin weißt. nur 11. Sogar, also Ja. eben. Das sind ja auch nur zwei Level. Voll, Ich finde, das geht dann immer einfach nur ein bisschen länger. voll. So, sind die auch draussen? Ja. Gut. Dann machen Aber wir der jetzt Smoker mal. ist ja auch gut, also von dem her kein Problem. Yes, Sir. Oh. Der Smoker ist gestorben. Ja, Ruhe er in Frieden. Ja, bis zur nächsten Quest. Voll. Wohl, so Wow. Eis. Okay, bin dabei. Yeah. Oh, Ja, Mann. Yeah. Oh, nö. So, jetzt hat's geklappt, schau. Nice. Oh. Sorry, ich hab dich nicht wollen ermorden da mit dem Stuhl. Was ist los? Ja, nüt, alles gut, ich bin unschuldig. Hey, genau, starten, sorry. Was machen wir? Machen wir. Fangen wir vorne an. Komm. Was ich mies finde, die Normaleskalationen kannst du erst mit 17, 18 irgendwie so machen. Habt ihr schon Waffen, die so weit oben ist? Ja, 20. Ja, normale. Nicht upgraded. Wie meinst du upgraded? Also nur der beim Schmied upgraded, aber nicht neu geschmiedet. Aber sie ist jetzt auf 20 so gesagt. 17. Ja, das langt ja. Das ist gut. Während dem Spiel. Ja, das ist okay. Dann könnte man rein theoretisch laufen. Welches Element hat das? Also der Speer? Vom Helios. Was? Ah, den habe ich auch, ja. Also der gleiche Effekt zumindest. Aber ja, Ich glaub's Licht. der ist gut. Nein, der hat Feuer, der hat Feuer. Das heisst, wir können eigentlich nachher alles bis auf Brandeskalation laufen. Brudi, du hast eh da oben, gell? Ja, ich habe Schatten. Okay, ja, dann... und welche Eskalationen sind hier noch nicht gelaufen? So gut wie alle. Ja, nice, okay. Scheiße. Wir laufen das jetzt und nachher wechsle ich kurz die Waffe. Dann muss ich schnell die Uhr ziehen. Zumindest. Oh nein, dann solltet ihr ja rein können, oder nicht? Ja. Gut. Dann muss ich nur so auf irgendwie 13, 14 kommen, dann können wir dort reingehen. Und dann kann ich ja genauso gut die Pistole weiterziehen. Ja, jetzt ziehen, dann kannst du noch weiterziehen, ja. Bis ich auch durch bin, so gesagt. Ah, nachher nicht Eskalationen. Ja. Ja, wir können es mal probieren, aber dort muss halt schon, weil es ist so, beim Endboss, damit man auch seine Sachen könnt machen, muss eh irgendwie jeder Boss sicher 20 Mal laufen oder so, zumindest für die Waffen. Plus, es bringt nichts, nur zu laufen und zu killen, du musst auch das Teil brechen. Wenn du das wirklich nicht brichst, dann bringt es nichts. Ah, Auch wenn doch. du ihn gekillt hast, so gesagt. Weißt du, Du wie ich musst meine? ihm sein Teil brechen und abhacken. Nein, seine Teile ist aber ja, Brudi. Also, Ja, Je nachdem, welches müssen wir auch. Schaden oder Brechschaden irgendwie. Mir sorry, ich Was hab's die Teile probiert. schon, aber ich meine Ich hab's mehr wegen der probiert. Waffe Ha, aufleveln, wow. weißt. Dort muss dann halt schon Damage sein und am besten ist halt schon, wenn der Grunddamage schon hoch ist. Weil der Teileschaden sind ja die gelben Zahlen. Bringt nichts, wenn du zum Beispiel 5er Waffe nimmst und dort 30% Teileschaden drauf hast, aber du hast eine 17er oder 20er oder 10er Waffe rumliegen, weißt du, wie ich meine? Da wird die Grundaus schon mehr geile Zahlen machen. Au. Ich kann dann zum Beispiel auch nicht das verwunden Scheiße mehr, weil ich opfere ja sogar Teile Schaden. Aber das sollte schon gehen. Ich habe ein Bild für das mit der Axt, wo ich gut Teile Schaden mache. Aber eben mit der Nice. Pistole mache ich ein bisschen beides. Geile und Geile Schaden machst du mit jeder Waffe. Also geil ist einfach immer, wenn du auf ein Teil Schaden machst und weißen Schaden siehst nur auf Teile, die du nicht brechen kannst oder schon gebrochen hast. Dort einen 5 verwunden. Ja, Ja. ich. Nice. Das Ah, heisst, du auch Smoker. Ja eben, ich mache ein bisschen vor allem Teilschaden, Easy. Schwanz ab kann ich mit der Waffe. Krass, du hast den Wundschaden mit drin, weil ich es gesehen, das ist ja heftig, Ja. wie schnell das verwundet hat. Ja, ich habe einen Dorn besetzt, auf die Waffe draufgeklatscht. Ja, ich habe das auch bei der Kettenklinge mal gemacht gehabt. Und eben da Säure. Das ist das Ding, aber das ist, bevor das Update gekommen ist, aber das heftig. Ja, das ist jetzt übertrieben schnell gegangen. Und weißt, jeder, der ja draufhaut, kriegt den Attack Speed, Bewegungsspeed Buff und so drum. Ich finde das eben noch nice, ist wirklich für alle. Voll. Ja, das ist chillig. So, kaboom. In die Fresse. In die Fresse. So, Verwundet, nice. hä? Yes. Das war ja auch alles verwundet. Okay, jetzt du. Ah nö, der ist ja schon tot. Vollholst. 4000 und grad verwundet. Okay, gut, Schön, der Sprung schön. ist geil zum Verwunden. Nochmal von weitem. Wo bleibst du? Wo bleibst du? Da bleibst du. Scheiße, so weit weg darfst du auch nicht stehen. Hä? Das sieht klappen. Freude. Oh, ups, das muss ich nicht drücken. Jetzt Mama! So. Ja, das ist gut. So. So. Kopf, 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 gut. Ja, es geht weg. Komm schon, komm schon. Nein, das ist zu weit. Rein, bleib stehen. Ja, 500. Das ist wirklich Nice. Geil. Spy. So. Und was ist Sehr gut. Los, kastriere den Pisser. Kastriere. So, Jetzt das probieren. Nochmal, komm schon. Schiessen wir im Pimmel weg. 2700. Der Wunschshop ist heftig. Scheiße, ich habe den Ja. gekillt. Du Opfer, Mann! Aber ja, ich würde eigentlich auch lieber sterben, als dass mir der Pimmel abgeschnitten wird. Ich verstehe ihn. So, jetzt haben wir nur eine. Oder? Ah nein, das sind zwei. Cool. Was haben wir? MMA, komm, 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 komm. Ich bleib Oh, da, Nembermane. komm. Yes. Er liegt euch zu Ja, Füßen. Nice, Alter, nice, Brudi. Geiler Shit, gut gemacht. Und wir sind auf einem Zuschauer. Herzlich willkommen. Willkommen. Ja, Mann, Was? Sorry, dass ich da wieder reingeschissen habe. Wie ist das schon gegangen? gut. Herzlich willkommensiert. Au, Ja, sehr sexy. Tönt gut, gefällt mir. Gelbre, das ist doch nice. So, freut mich, dass du da auch Freude daran hast. Ich hab gedacht, ich bin der Einzige. Der Smoker ist immer so ruhig. Sagt nie etwas zu meinen komischen Wörtern. Er Ja, akzeptiert sexy. mich einfach. Er akzeptiert mich einfach. Das muss man ihm auch lassen. Ich laber Müll und er nimmt's an. Das ist Warte voll mal. lieb von ihm. Was das sind? Gell, Oh, Smoker? schwarze Kugel. Ist dein Stream? Ja, stimmt schon. Stimmt schon. Oh, komm schon, Spy. Noch nicht verwundert. Gut, Okay, nein. Jetzt. Oh, Wichser. Verwundet. So, in die Fresse geballert. Vor du Fresse wegballern. Warte mal so. Bam, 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 bam. Oh nein, versaut. Okay. Ja. Kann passieren, kann passieren. Ah cool, meine Waffen sind auf Stufe 12. Nice. Ja, es geht relativ schnell da rein. Voll. Schockeskalation abgeschlossen, gechillt. Gut. Gut. So, aber ich würde sagen, ich hol mir mal noch Energy Drink so, dass ich da auch wirklich fit bin für die Nacht so. Brudi, sind Ja? wir mal zusammen Trask gelaufen? Da der komische Wurm, kann das sein? Ja, sind wir. Aber du meinst den Trax, der Rask ist da, der hure hässliche Elektroschock, der Drache da. Der Ja, voll. Voll. Ja, der komische Wurm da halt. Ja, voll. Deswegen. Ich schwöre, der Wurm, der Und die anderen aussieht sind wir wie nicht irgend so ein zusammengelaufen? Hinterwäldler-Pimmel. Hä? Die anderen sind wir nicht zusammengelaufen. Doch, bin ich alles mit dir. Okay. Voll. Aber eben da, die neuen beiden hast du auch noch nicht gemacht, oder? Nein, gar keine. Nicht Gechillt, Terra und gechillt. nicht, Nice, aber die wir habe können ich auch alle noch nicht. machen, weil er Safe. braucht ja auch und die Rüstungen, das geht eben. Ja, Mann. Also, bin grad wieder da. Ja. Yes. Alles, was man machen kann. Jetzt mache ich es nur so, ich wechsle meine Waffe. Weil das muss rauf. Ist auf 10 perfekt. Eifer, Reisgeburt, Katalysator, Hut, Geschäft, Disziplin. Masklaterne, da nehmen wir noch. Ich nehme noch zur Sicherheit das rein. Gut. Ihr seid beide da, oder? Yep. Gut, dann kann ich einfach starten. Es geht ja los. Ein Meeting. Gell, wenn... Oder? Mal. Mitzi. So, Also. Hallo. Ah, sehr schön. Sie sind hier. Ja, ich bin Ich hier. starte. Ich starte. Sehr gut. Sehr gut und sehr cheap. Each pound, £5, £1 each. Was, geiles hier. Nochmal each pound, what für ein Pound? Sehr gut und sehr cheap. Each pound, £5, £1 each. Das ist ein bisschen rassistisch tamilisch, aber okay. Das ist ein Gefällt mir. Dings, ein indischer Fischverkäufer aus London, wo das Lied gesungen hat. Ja, das ist mir schon klar gewesen. Aber alles, ich fühl's. Nice, das nicht. Also er singt natürlich viel besser als ich, das muss man Ja, einfach das, sagen. Sorry, aber ja, Ja, das ist absolut, verständlich, oder? Ja, voll. Nein, Sehr eh, schön, geht los. Voll. So, also dann Bröschli da, Energy Drink, Blueberry, oder? Jetzt schauen wir, dass wir also auf 13, 14 sind. Wenn du das hast, kannst du aber warten, bis wir in die Hoch hinein sind. Ah nein, ich habe keine. Okay. Ja, ab morgen kann ich sonst kaufen. Was willst du kaufen? Da Eskalationsschub, so gesagt. Ach so. Brudi, willst du auch in der Eskalation deine Repeaters aufpushen? Was ist das? Da, die Repeaters, da deine Pistoleros. Ach so, ja, voll, ich bin da dran, voll. Okay, cool, dann müssen wir ihn auf 17 bringen, dann können wir rein. Weil einer von uns muss 17 sein. Easy. 17 oder 18 sogar. So Ja, wie die dann Scheiße gern. reinkommt, das Ja, ist das sonst nehme ich Problem. schon den Speer. Kann ich den Speer auf Level 20 aufputschen? Kannst auch, wie du willst. Aber lass trotzdem den mich und ihn noch schnell zumindest so auf 12 kommen. Oder, ja, er ist schon auf 12, zumindest so 13. Oder mich zumindest so auf 12 noch schnell kommen lassen. Voll. Weil es macht einen Unterschied. Ja, weißt, es sind immer pro Level 20 mehr Kraft. Weil es ist eben scheiße, wenn man dann am Schluss beim Endboss nicht Teile können brechen. Boah, aber Dann ich ist habe mir jetzt wieder- gerade überlegt, es ist so deprimierend, dass der Dragus jetzt Prestige 2 ist, aber im Level ist er gleich schwächer als ich. Das Ja, ich weiß, aber wenn ich es nachher nochmal mache, habe ich dafür wie nochmal 1% mehr Kraft. Auf egal welche Waffe, weißt du? Und das Ja, bringt je, es also halt. ich werde jetzt eben Bei auch der noch Repeat, ich meine, ich aufleveln, würde aber Repeater spielen, nur weil das Teil Bewegungsgeschwindigkeit gibt. Die Füßlinge, die ich gar nicht gern habe, würde ich schon nur spielen, weil es Attack Speed gibt fünfmal. Hast Weißt du du? So, Füßlinge nicht gern, Bro? Nein, Mann, ich habe die Ich gar nicht gern. Ich fühle die lieb's. nicht. Die sind Und genauso, Hammer. Ah ja, nein, du hast ja gesagt, du hast es nicht gern wegen der Kombos dort, gell? Ja, das Problem ist, ich bin so voll Attack Speed Junkie. Bei der Kettenklinge versau ich's mir auch mit Attack Speed ein bisschen Kombo, weil irgendwann bist du einfach zu schnell. Zum Beispiel Hammer und Axt, dort kannst du dort vier ist voll. Weil du spielst so schnell, als wär's das Schwert oder weiß ich was, weißt du? Aber sonst so, eben grad jetzt, und Entschuldigung, man muss halt jetzt einfach sagen, Füßling ist das, was am meisten Kombo passiert ist. Ich glaub, Schwert jetzt auch ein bisschen, das haben sie da auch neu gemacht. Aber weißt du, bei den Füßlingen musst du ja nicht unbedingt alle Kombos machen. Es ist ja, wenn du alle machst, dann hast du ja zum Beispiel einfach so das Kamehameha, wo du kannst benutzen. Und Ja, das es geht mehr um den Titanen Crusher, nicht den Kamehameha, sondern die Füßlinge zusammenbashen. Die zwei Füßlinge, und dann machst du einen fetten AOE, wo, wenn du in der Mitte vom Viech machst, mehrere Teile triffst. Es geht ein bisschen um das und um die Mantras gleich oben behalten und weißt, wenn du da zwei, dreimal hintereinander Kombo versaust, dann ist halt geschissen. Das ist so wie zeitlich Damage verlieren. Und eben, und du musst dir vorstellen, wenn du so schnell drauf haust, Dass am Schluss irgendwie ein falscher Tipper und du machst ja nicht die Combo, die du willst. Ja, aber Und das, ich bin so der weißt, das Junkie, Ding ich ist ja lieb das, wenn du eine Angriff Combo dort nicht. versaust, dann musst du sie ja nur nochmal machen. Es ist ja nicht, dass dann Eben, gerade aber da sofort verlierst du alles gerade ein bisschen versaut Zeit. hat. Nein, auf jeden Fall nicht. Aber so die Zeit ist weg und ich gehe dann voll über, weil bis ich dann mal alles draussen habe, weißt, und dann noch der Dot-Angriff da, wo irgendwie 20 Sekunden hebt und da 50 Zahlen macht oder wie viel auch jetzt die macht. Ja. Ich glaube, das ist jetzt einfach so eine Waffe, die liegt mir nicht. Obwohl ich das Ausweichen hure geil finde, was du noch dazu bekommst. Also Ausweichen, Angreifen, für Teleporter, wie es willst du nennen. Nice. Der ist jetzt Nagel down. Geht, Schild. Another one bites the dust. Er muss da noch kurz. Aber eins muss man sagen, in dem Spiel sind Pistoleros schon damage-freundlicher gemacht. Also weißt, shooter-freundlicher gemacht als das, was in Monster Hunter hast. Das glaube ich dir. Oder? Wir können den Kapi Smoker fragen, wenn du so, du bist ja voll eher Shooter und du kennst Monster Hunter. Was meinst Ja, ich weiß eben nicht genau, weil ich weiß nicht, ob das meine Schüsse oder eure Dinger, wo es jedes Mal so wegbashen. Du? Ja, du musst dir vorstellen, die Repeaters sind so wie Kettenklingen, da machst du jetzt nicht die übertrieben hohen Zahlen, aber sicher mal viel. Ja. Obwohl kleine sind es auch nicht. Ich Also denke gut, so ich mach zwar 400er, ab und zu auch, 500er. Warte, ich glaube, bei mir sind so bis zu 700, wenn ich näher stehe, oder? Eben, ja genau. Das kommt auch noch, glaub, drauf an, Ja, welchen voll. Mod du drin hast. Und ich hab, bei denen habe ich immer das Teil gespielt, wo ich dort weiter wegstehe. Und ich habe nicht die Damage-Einbüßung. Same, das habe ich auch Weil drin. ich halt einfach ein Noob bin. Ja gut, nein, ich mache das, weil ich halt gern mit den Pistols auch weiter wegstehe. Für das sind Pistols da, sonst hätten sie müssen Ja, ich verstehe Shotgun dich, ich benutzen verstehe. als Ding. Ja, ich verstehe das irgendwie, aber das ist halt wirklich Nahkampf-Scheiße gemacht ohne den Mod. Weil du hast eine hure schnell Einbüßung, musst ja wirklich so. Boom. Oh, Weg shit, mit dem das scheiß ist- Geweih. Der ist sexy gewesen. Das Dankeschön. Das ist eben Ja, da das der ist Special richtig Effekt sexy von diesen exotischen. Okay, der ist mies, Mann. Gracias. Von mir gefällt er. Ah, du Hurensohn, ich kann die Bomben noch nicht. Die scheiß Geweih ist aber schon wieder da, du Arsch. Ey, ich find das richtig geil, dass ihr beide geschmolzen braucht. Ja, Ja, es weil ist ich nice. droppe drei Kugeln und eine kann ich klauen. Safe. Weißt du, ich meine, Take wir it. brauchen ja höchstens zwei. Und es ist geil, es probt immer noch wie früher. Zwei nebeneinander und eine ein bisschen weiter weg. Ah, ich brauche nur zwei. Ich habe gemeint, ich brauche alle drei. Nein, du brauchst eine. Du kannst so gesagt eine aufsammeln. Gut, es ist schwierig, nur eine, weil entweder die eine oder die zwei, die gerade wie beieinander sind. Und auf jeden Fall eine von denen Häufchen kannst du lassen und dann so später, weißt du, nach 5, 6 Sekunden nochmal holen. Und somit hast du das Teil permanent. Und gerade mit Repeater, wo du ja nicht rennen kannst zum Dingsle, ist das ganz geil. Und es gibt sogar so einen neuen Flügelmod, wo macht, dass du bei Stufe 6 hast du einfach 17,5% mehr Bewegungsgeschwindigkeit. Das ist so gesagt das, was du mit dem hast. Mit dem Geschmolzen. Dort hast du es einfach permanent. Ja, das habe ich auch noch mit der Laterne. Ja, mit der Laterne gibt's auch die von der Schreib, genau. Und das da. Musst du mal schauen da. Das Schwert da. Das tut auch den Angriff und das Attack Speed und Movement Speed. Aber das musst du geladen raushauen. Wenn es nur so drei Klingen gibt irgendwie. Aber ich weiss nicht mal, wie du das genau bekommst. Ah doch, wenn du nah am Monster tust laden, Stimmt, dann tust du die Munition, glaub, überladen. Ja, voll. Wenn ich das richtig nachladen, genau. Irgendwas mit Nachladen ist gsi. Oh, sexy, schön unterbrochen. Und jetzt habe ich es mit drei rausgebracht. Ja, nice. Fertig. Da oben wird der Todo Goborororo. Ah, der King Kong. Yes. Alles klar. Ja, Läuft. wir haben dann einfach ein Problem. Die haben den Scharok-Helm, den exotische, wo, wenn du Schaden machst, dir Ausdauer gibt anhand wie von einem Schild. Den gibt's nicht mehr. Also doch, den gibt's schon noch. Nur wenn du mountest, funktioniert der nicht mehr. Die haben das patched. Also ich kann nicht mehr unendlich lang den auf dem Kopf oben mounten. Ah, okay, scheiße. Und bei ihm wird Ja, einfach das gut. Problem sein, bei seinem Zeug farmen. Ich kann zwar schon alles, was ich von ihm brauche, und ich helfe euch wirklich, aber wir sind gefickt. Dem sein Kopf brechen wird das Schlimmste sein. Ja, für das sind wir geskillt. Hoffe ich. Ja, gut, obwohl, wenn ihr mit Repeaters kommt, ich weiß nicht, schön den Kopf abspammen, vielleicht schaffen ihr das ja. Ja, safe, das ist nicht so Weil schwer. er braucht viel Teileschaden auf jeden Fall und ja. Ist ein Wichser mit seinem Rumgejumpen, der Hund. Dann skill ich mich dann noch ein bisschen um auf Teileschaden für den, dann sollte das kein grosses Problem sein. Gut, ich bin jetzt fast auf 11. Egal, wir machen jetzt nochmal. Was haben wir gemacht? Schockfeuer, Schatten können wir noch, Frost. Schatten haben wir noch nicht, Terra haben wir schon. Jetzt machen wir noch Schatten und den Frost und ich glaube jedes Level oben sein, oder? Müsste, also ich bin sowieso jetzt schon eins oben. Cool, weil ich jetzt auch grad. Und du, Jetzt Smoker? auch 10. So, Quest Bist du jetzt auch Fortschritt, 10? Kopfgeldjagd. Dann schauen wir da, was wir nehmen. Bitte noch nicht starten, ja? Oh, ich habe schon gestartet, Ah, scheisse. Brudi. Also es ist schon dran gewesen und jetzt ist Abfahrt sogar. Es hat schon geladen gefunden. Sorry, Entschuldigung. Aber einfach sagen, Ah, wenn du das scheisse. Level 17 musst ausrüsten. Ja, ich sag's mal so, ich muss so auf Level 12 wahrscheinlich sein. Aber ich bin glaub, oder machen wir, wir können's ja mit 11 schon probieren. Wir sind jetzt Dritte, das geht schon und die schaffen wir ja auch. Wir sollten nur einfach schauen, dass wir unsere Spritzen für am Schluss aufbewahren. Aber das schaffen wir schon. Wir schaffen das. Ja, Mann, irgendwie, irgendwo, irgendwann. Yes, Sir. Da, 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 da. Aber was ich bei der Waffe mies finde. Ey. Bin gefangen, bin gefangen! Verarscht. Das ist nice. Das ist nice. Was ich bei der Waffe mies finde, ist das Aufleveln. Von diesen ganzen Teilen ist irgendwie Griff und das und vorne und plus noch das. Nein, da ist eine Waffe sonst fertig. Du musst zum eine Waffe können wirklich da haben, musst ja schon 3 Teile. Oder? Was? Wie? Sorry, bin jetzt nicht ganz aufmerksam gewesen. Ja, weißt du, wenn du durch die Waffe auflevelst, musst du ja, glaub, Griff, der Vorderteil, 3 Teile musst du ja machen. Ah, ja, ja, voll. Also, ausser Eben, du das hast da finde ich die mies. exotische. Dort ist es nicht so. Nein, dort hast du nur die exotische an sich. Ah, beschissen. Besser. Aber ich ist nicht Knockout. Oder tot. So, läuft. Du. Ja Mann, Elementarform Licht. Ah nein, warte, Elementarform Schatten habe ich lieber. Oder was sind wir da? Was ist das? Schatten, ja. Es Okay. ist Schatten. Die haben wir noch nicht gemacht. Ja, dann nehme ich besser Schattenform, ja? Oder Ja, Licht. nimm nur, Digi. Spielt eh keine Rolle da. Aber später dann. Aber sie sind Wenn cool wir's gemacht. laufen. Ja, ich finde, wo sie die Eskalation rausgebracht haben, schon die erste, ich habe das Nein, richtig ja. gefeiert. Mich hat es nur gestresst, dass das nur alle 3 Monate neu rauskommt. Ja. Und was mich jetzt noch mehr nervt, ist, dass Licht kein besser. Licht rausgekommen ist. Weil eigentlich hätte mit dem Update jetzt nur Lichtzellen rausgekommen. Aber eben im Mai kommt ein neues Lichtmonster plus Ding, neue exotische, wie heißt das? Warpike. Ich verstehe das auch nicht, wieso Warpike. Ich glaube, die tun Gottes Hand überarbeiten. Schätze ich jetzt mal. Ha, Weil wenn es neu exotisch müsste kommen, dann müsste ja mit Helm zusammen. Au. Sehr schön kaputt. Und gib ihm. Au. Ich sage euch, eure Kugeln helfen mir richtig fett. Gönn dir. Nein, ich habe fast keinen Attack Speed auf dem Bild. Weil es halt mehr auf Teile schade ist, aber dank euch. Also jetzt, eine brauche ich aber schon auch von meinen Kugeln, Jungs. Ey, ich habe nur eine geklaut, Entschuldigung, Entschuldigung. Schon gut, schon gut. Ey, und eben wenn er ab und zu... Ah nein, der gibt keine Kaskade, stimmt. So, episch. Irgendwas beschwöre ich jetzt einfach den Scheiß genommen. Ah, jetzt bin ich sogar schon 11. Es geht schon übertrieben schnell. Voll, bin auch schon Stufe 11. Cool. Ja, Trask. Schatten Trask, aber... Ja, sehr gut. Und ich habe Ah, da die Wichser. Lichtform gewählt. Die ist ja gut. Au, Huso. 10.000er, okay, nochmal, cool. Läuft. Wenn ich die jetzt schon raushaue, dann... Das ist das Bild, wo ich eben bis zu 100.000 raushaue. Sehr schön, Bro, sehr schön. Und wenn ich Terra-Eskalation durch habe, kann ich das Bild besser machen. Weil das ist momentan noch Koschei-Axt. Das Koschei-Axt. Und da, weißt du, die Zellen. Der andere hat ja so universale Zellenslots, so gesagt. Ja. Ich weiß nicht einmal, was der einzigartige Effekt ist von dem neuen Ding. Müsste ich auch mal noch lesen. Sehr schön. Ah, ihr habt alle geschmolzen, so sieht's aus. Nice. So, die anderen können wir wieder haben. Brauche ich nicht. Ah gut, schon tot. Guck mal, Kugel. Jetzt glaub noch ein und dann ist finito. Wenn ich das richtig im Kopf habe. Yes. 200. Wo geht's lang? Will ich schauen, was das für ein Damage macht. Ah, da lang. Los, renn, renn. Mann, Mann, Mann. Ja, voll. So. Hier oben. Presse. Auf der Quillshot. Egal, irgendeiner werden wir treffen. Voll. Zack. Läuft. 8000 ist krass. Autsch. Was ist das Deck da? Ist da. Friss. Und mal schauen, was das jetzt 11.000er. Penis, muss Mit jetzt 6.000, 16.000er. Sexy, Oh, leck, wie das auch ist immer schon das noch gemacht hat. Brudi, Ah. hast du da deine Bombe detonieren lassen? Ja. Okay, du hast 16.000 gemacht. Ja was? Das habe ich gar nicht gesehen. Ja, geiler Scheiß, Mann. Also ich kann nicht zweimal, ich habe einmal 11.000er Zahl gesehen und einmal 16.000. Geil. Und da ich vor in die Fresse geschossen habe mit 10.000, kann es sein, dass ich jetzt 11.000 gemacht habe, aber niemals 16.000, weil ich habe nicht gekrittet. Oh, okay. Ja, geiler Scheiß. Also irgendjemand und der Hammerfuzzi macht nicht so einen hohen Damage. Der kann so 1000er, 2000er, 3000er, aber nicht 16, nein. Nein. Alles klar, ja, freut mich. Schön zu hören. Auf jeden Fall sexy gewesen, sexy. Yes, Sir. Ja, ich würde sagen, Herr Kaffeesmoker, was meinen Sie? Haben Sie nicht Lust auf Ihre Gelefe zu wechseln da, oder Kriegsspiele? Und nehmt gut Tränke mit. Wenn ihr am Anfang Tränke oder Spritzen braucht, kann es sein, dass ihr beim Stein tut das Game euch wie helfen, dass ihr die Tränke könnt auffüllen könnt. Für manche ist es eine Hilfe, ich finde es scheiße, weil dann kriegst du nicht die Perks über, die du willst. Also Voll. weißt du, die Spezialskills. Die sind doof. Auf jeden Fall eben die, die es auch doof finden, brauchen eure Tränke nicht. Die Trankflagge. Was? Doch, dass du kannst schon alles, ja, das wird dann auch neu aufgefüllt. Aber wenn du eine brauchst, hast du die Chance einfach dabei, dass du das Ding bekommst. Und auch für dich, Smoker, es gibt so eine Zelle, so eine Verteidigungszelle. Oh, Eine Belohnung auf nicht drei. starten, ne? Nicht starten. Ich warte, wenn du eine Verteidigungszelle, die heisst... Warte, ich kann go nachlesen. Wo ist die Scheiße? Jetzt da eben grad nicht drin. Da, Parasitismus. Einfach auf Stufe 3. Erleidest du Schaden, ist 20 davon verzögert und wird über 10 Sekunden zugefügt. Beim Erleiden von verzögertem Schaden erhältst du 5% Lebensraub. Gilt nicht für Schaden unter 10% deiner Max-Gesundheit. Ja, müsste eine oder zwei drin haben. Also so gesagt, wenn du einen hast, kannst du die rein tun und so gesagt, jedes Mal, wenn du einigermaßen Schaden bekommst, 10% von deinem Leben, was bei hohen Viechern oft der Fall ist, hast du automatisch die nächsten 10 Sekunden Life Leech. Also Lebensentzug ist noch recht cool. Ich finde das sogar besser als Eisgeburt. Und du kriegst den Damage nicht direkt über, sondern es verzögert, weißt du? Das heisst, du kassierst automatisch weniger Schaden bei einem Hit. Sagt ihr, wenn ihr sind ready? Jo. Ready. Ah nein, warte, ich müsste auf die Glyphen, Moment. Also auf das Spiel. Das da. So. Okidok. So. Ah nein, 18 steht da sogar. Empfohlen, obwohl das sollte für dich gehen. Ich gebe dir mal den Gruppenlead. Zum Gruppenleiter ernennen. Mach mir einfach einen Gefallen und mach noch eine Terra-Eskalation. Weil ich habe gerade Terra-Angst, das ist wirklich blöd. Falls du jetzt eben mit 17 starten kannst. Jo, Dragus, was geht? Nice Rüstung. Nice, nice. Ja, die ist eben von dort oben vom Shop. Ah, und warte kurz, das muss ich dir noch zeigen. So. Au! What? What the? Au! What the? Au! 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 Brudi, schau mal. Weil du hast dir einfach das geholt. Ich muss dir das zeigen. Was bin ich gestorben? You see, hä? You see? Ich sehe nichts, nein. Auf Kopf, Seekopf. Aha, ah, sorry, die Name hat's verdeckt. Ah, nice, Bro, nice. Aber eben, ich nehme die immer weg wegen der Hörner. Aber ich habe gesehen, im Shop gibt es die Hörner auch ohne das schwule Auge. Ich verstehe nicht, warum ich dort, wo ich die Hörner genommen habe, das nicht ohne Auge, weißt du, dort auch war. Weil ohne Ah, Auge ist viel ja. nicer als mit dem Mittelscheißteil. Gut, das ist von dem Trax oder wie das heißt rausgekommen. Das ist doch geil, Bro. Das ist das Auge Saurons, Mann. Herr Kapi-Smoker, wenn Sie starten oder sind Sie da noch? Ah ja, ich bin ready. Okay, ja, dann starte mal. Fangst mal am besten mit der Schockeskalation an, mit der ersten. Der allerersten, was es gibt. So einfach Schock 1 bis 13. Nein, jetzt musst du die hoch rein. Die eins drüber. So 10 bis 50. Genau. Und da wird noch, wie es aussieht, der höhere kommen. Habe ich gesehen auf der Roadmap. Aha. Eskalationen, die dann heroisch sind. Mal schauen, ob du dann dort bessere Waffen bekommst oder mehr Teile oder ob das einfach nur schwieriger ist. Irgendwie habe ich kalt. So. Boah, ich habe ein Ritsch gehört. Das ist eine gute Idee. Das ist eine verfickt gute Inventar, Idee, Mann. Ausrüstung, Ausrüstung. Bevor ich das falsch mache. Nein. Da Luftschiff Nein, ich kann nicht eingetroffen. mehr wechseln. Scheiße. Ah, ich habe den Ausdauertrank vergessen. Kannst du das nicht da noch? Nein, irgendwie geht das nicht mehr. Ich habe jetzt gerade wollen. Also ich meine da im Luftschiff, weißt Aha. Stimmt, Brudi, das geht ja, glaub ich, noch. du? Mhm. Ist ja nicht wie bei diesen Jagdgründen. Voll. Sehr gut. Ja, Oh, der andere ist auf Stufe 17 und mal 6. Ja, der hat safe drauf. Was spielt die? Ah, mit der Kerzenklinge. Ja. Schon auch Style. Ja, es sieht geil aus von der Seite hinten. Den Hammer habe ich irgendwie noch speziell gefunden. Weil er nicht so einen komischen Stil hat gegenüber. Ich bin gerade so weit, sorry Jungs. Ja. Jetzt noch 34 Sekunden. Ja, kein Problem. Ich bin ready. Ich muss nur noch anzünden. Das Halte ich für eine Behauptung. Halte ich für eine Behauptung, Digi. Okay. Ja. Gut, dann Fall. Ja, zufrieden siehst. Okay, ja. Ja! Ja, eigentlich, ja. Bin zufrieden, irgendwie. So, ich komme in der geschockten Eskalation. Geschocktes Dude, geschocktes. Ja, ich hoffe, es kommt jetzt alles gut an. Wie kein Buddies. We need to fall back now. We'll be there to pick you up at the top of the So, was haben wir als erstes? Yes. Kommt erst. Okay, dann noch zu. Ups. Ja, der macht ja noch keinen Schaden. Oh, nein, ich Idiot. Komme, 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 komme. Oh nein, fick dich. Ich habe da so einen Komm, Heilkreis. trotzdem. Nicht viel. So. Fick deine Mutter, du schwanzlutschende Missgeburt, Alter. Wieso? Wieso? Die ganze Zeit? Ey. Ah, geil. Danke. Geiler Okay, jetzt Sieg. weiss ich, was der neue Terror-Effekt ist. Nice. Ist das jetzt die Fahne gewesen, die ich gelegt habe, oder wie? Nein, der andere hat vom neuen, weißt du, die ganz neuen Eskalationen, die Waffen von denen haben alle mit R1 und L1 zusammen haben einen Effekt, den du kannst einmal aktivieren, bis das Monster wieder gekillt wurde ist. Und der hat wie sonst irgendwas mit Heilen und Wiederbeleben. Weil jetzt ist dann neben mir auf einmal irgend sowas aufgeploppt, so grün, und hat mich gerade voll geheilt, plus noch aufgehoben. Und das ist der Kette-Klinge-Dude gewesen, wenn ich es Yes. richtig gesehen habe. Oh, Violet Orb. Ah, das ist er. Und Kaskade rein hat. Nice. Ich schnapp mir da mal einen von euren Dingen. Ja, Sorry, ich glaube, das sind beide gewesen. Über 240 XP. Hallo. Nice. So, der YouTube Rhinos. So. So, Henker. Ja, den nehmen wir jetzt. Ah, ja. Okay. Was haben wir da für zwei Viecher? Nein, warum ruft's da? Das ist schwul Aber mit dem weißt du, gerade zusammen. Hundi und Mizi. Ja, eben, das ist ja das Au. Geschissene dran. Nein, ich habe meine. Ah, ich habe meine Spritze automatisch benutzt, sorry. Das ist ein bisschen blöd gewesen, aber Ja. egal. Nicht mehr machen. Ah, Dreck, Mann. Ich hasse es. Weißt du, ich habe erst gerade, glaub, Geil, gestern am verwischt. Smoker noch gesagt, auf das schauen, dass wir die nicht dass wir die nicht direkt benutzen. Ja, in der Eskalation ist schon. Voll. Ah, und was mache ich? Voll Horst, ich benutze es direkt. Geil. Scheiß Mizi. Geil, geil, geil. Nice one. Der Emberman ist jetzt gerade weg. Komm schon. Boom. Nein, das ist für mich gewesen. Ah doch, hat noch getroffen. Sorry. Gut gemacht, Brudi. So, jetzt. Aua, Du hässliches verdammt. Viech. Mich Jetzt kann der down. in den Schattenmodus gehen. Ich komme, ich komme. Scheiße, verpiss dich. Smoker kommt Bitte da. kein Böll Ah, auf mich. easy, easy. Bitte kein Böll auf mich. Läuft, danke, Drago. Nein, ich heil mich statt dich heben. Ah, was? Nee. Nein, ich will mich jetzt verarschen. Ah, Okay, chillig. jetzt hat es wieder gemacht, weil das Viech gestorben ist. Ey, Nice. das ist ein geiler Skill. Ich schwöre. Ich will die. Ich will Ich muss ohne auch so eine Scheiß. Ich will Waffe mit Terra. haben, Mann. Ja, das ist von Terra-Eskalation. Ja, voll. Die müssen wir genau noch Der ist machen, Alter. Die nice. müssen wir Der suchten. gefällt mir wirklich. Nein, ich komme nicht an meine Kugel an. So ein Dreck. Fick dich. Wo kommst du, wo kommst du? Da. Triff. Yes. Oh Nice. Shit, mich hat etwas von der Seite getroffen. Komm ich jetzt an meine Abspliss? Der Jagos da hinten hat's noch Kugeln, ja? Ja, kurz, kurz. Sehr schön. Oh, da hat jemand verwundet. Das ist richtig nice. Gib mir nochmal Attack Speed. Ja, wo machst du es da? Oh. Fick dich. Mein Schade ist zu. Ups. Ah, wir können interrupten im Fall. Einfach hauen. Scheiße. Wieder zu spät. Oh nein, jetzt hat er mich gehitcht. Scheiße Idee gewesen. Macht er aber ein bisschen öfters, hä? Ja. Sind So, wir ich auch tot? komme, ich komme, ich komme, ich komme. Ich habe auch noch genug. Ach du Scheiße, okay, da muss man sich wieder dran gewöhnen. Nein, das hat mich mal getroffen, Wichser. Wo bist du? Ah, jetzt macht er das. Delfinchen. Weiss er echt, dass Delfine nur schwule Haifisch sind? Nein. Ja, ich Yes, denke zum auch nicht. Glück. Bevor das Drecksviech noch kommt. Yes, noch getroffen. Gut. So, Läuft. 50% Schrotter. Ja, das nehmen wir auch mit. Cool. Mal schauen. Sind Eisviech gut. Was haben wir? Pagar, geil, der ist sogar schon dran. Läuft. Aua. Komm schon bei, brich. Ey, pack soll deine das? Knarre aus. Yes, 75%. Scheiße, ich bin down. Ich komme, ich komme. Oh nein, Kaffeesmoker kommt. Oder auch nicht. Warte, komme doch. Ah, jetzt hat er Ah, wieder nice. aufgehoben. Das ist wirklich OP, Mann. Achtung, Agro. Oh, ich habe zwei kommentierte Kommentare von Kommentierenden, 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 Kommentare kommentieren. Oh, die mich gerade gewarnt. Warte, ich komme, ich komme, ich komme. Ach so, okay. So. No problem. Huh! So, jetzt da noch auf YouTube nebenbei irgendwie so. Ah, Oh, habe ich nein, noch mehr Idiot. Kommentare? Kommentiert es. Egal. Oh, ficke, da hier. Er ist down. Oh. Komme, komme, komme. Ja, ich hätte noch zwei Spritzen. Nein, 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 nicht behalte die. benutzen. So, jetzt, ich gehe da mal schnell kurz ein bisschen weg wegen Kommentiertes, dass ich da mal schnell kann lesen kann. Okay, der ist jetzt nicht gerade weg. Mein Kanal. So, gut. Nexo, bist du gut? Ah, du bist Schweizer, bist gut? Yes, So. geht, schau mal, da Geht so, weiter, meine Brudi. Kollegen sind vor allem gut. Könntest du mir und meinen Kollegen helfen? Ja, immer, immer. Schickst mir eine Freundschaftsanfrage, da, warte mal, wie heiß ich da, auf Epic Perfekt. Dings da. Also wenn da so, warte mal, wie kann ich das schauen? Wo sehe ich meinen Namen, Bro? Epic Name meinst du? Ja, voll. Keine Ahnung mehr, Brudi. Meine ist, glaub der gleiche wie der, wie ich so gesagt als PSN-Name habe. Ah, Wichser. Ja, also, ey, wenn du mich findest, schick mir eine Anfrage so, kommst da mit uns ein bisschen zocken, voll easy, Aber kein ich glaub, Ding. das ist Green J, also Green Bodenstrich J 420. Gell, wie Name, mein was so Name? gesagt, so wie's mir ist, ja. Entweder das oder irgendetwas mit Road Reaper, glaub ich. Ah, stimmt, stimmt, Gell? ja, Road Reaper. Du hast mich vorher angeflüstert. Tu mir mal anflüstern. Jo, Moment. Warte, ich komm da zuerst den Smoker go beleben, dann mach ich da. Okay, oder ich sterbe auch. Warte kurz. Oh shit, ich bin auch gestorben. Egal, ich nehme Spritze, ich komme oder so. Jetzt hat einer vorher schon genommen. Flüstern. Einfach nicht. Ja, ich mach das nachher. Wenn wir da fertig sind mit der Eskalation, schaue ich, gell? Nexo heisst es, glaube, oder? Ja, Nexo heisst er. Da bist du. So. Und ich bin wieder down, sorry. So, jetzt muss ich mich da wirklich schnell konzentrieren und Ja, dann es ist. Ah, gebe ich er hat dir den das wieder nachher gehoben, durch. geil. Nice Siech, Alter, nice. Das ist der Skill, der ist Hammer, ja, wirklich. Das ist jetzt mal ein geiler Effekt, was da drauf geklatscht haben. Au, ach komm, als ob direkt wieder One-Hit. Was hat mich jetzt? Alter, so eine hure Kugel hat mich one-hitted. Ist doch nicht dein Ernst. So, jetzt kannst du heben. Ah, jetzt So. Kommt er doch tatsächlich da hin. So knapp vorbei. Nexo, ich lese mir nachher alles durch. Ich muss da kurz konzentrieren. So, schnell da. Ja. Ah, du Missgeburt, schau dir das an, ich bin Ey. Wieder down, one hit. Das sind die Böllen von hinten, vor allem der mittlere. Alter. Das sind Trank fressen. Ich hoffe, der geht jetzt. Nein, geht nicht weg. Ah, Wichser. Geh weg. Nein, wie viel können wir jetzt von denen? Da, hab dich. Die sind Komm schon ein schon, bisschen komm OP, schon, die komm schon. Viecher. Ja, es ist jetzt nur gerade die Kombo von Boreus, weißt du, mit Oh, fuck, den ich bin Viecher plus die ganze Blitzscheiße, Wieder die da noch kommt. Aber er ist tot. Läuft. Jetzt nur noch der hure Boreus-Scheiße. Hey, so, also. Also kann man wieder beleben, oder? Wichser. Jetzt ich eben, irgendetwas ist nochmal tot. Da hinten, Welche ich komme, Waffe ich ist komme, zum sorry. Start gut? Kannst du mir auch Diego sagen. Also, Sali Diego. Wie du willst, alles gut. Es ist doch nicht dein Ernst, ich schaue immer im falschen Moment aufs Handy, das glaube ich doch nicht. Verfick die... Bah! Okay, raus. Raus, raus. Ja. Alles gut. Tot, gut. Ah, nein. Kommt ein Smoker, gehüpft. Ah, chillig, chillig, du hast mich auf der PS schon mal gefunden. Super. Ah, Wichser. So. Kaboom! Okay. So. In die Fresse, du kleine Schlampe, du. Läuft. Ich glaube, das hat nicht geklappt, oder? So, andere auf PSN eine Anfrage geschickt. Ja, voll easy, voll easy, hab ich gesehen gehabt. So, dann, ich nehme da mal noch schnell. Ah nein, es geht weiter, cool. Jetzt kommt der Endboss. Easy. Machen wir den Endboss, dann nehme ich nachher die Anfrage schnell an und dann lade ich die dann ein, ja, Diego. So. Komm schon, komm schon. Ich muss dodgen. Dash, dash. Wow. Yes. Ey! Ey! Du Missgeburt, lass mich los! Schon gut, hab ich. Danke. Aber ich kann das nicht für die ganze Zeit. Jetzt müssen wir schnell angreifen, der hat das grusiges Moveset. Mit Ich bin viel down Unbewegen. gegangen. Oh, wo steckst du? Wo steckst du? Wo Da steckst du? hinten, Wo da steckst du? hinten, da Hinten? hinten. Junge. Achtung! Ja, ist schon gut, sie haben den Knockback gemacht, alles gut. Schild. 11.000er auf der Tail Damage ist immer noch einigermaßen. Okay. So, läuft. Achtung, macht's nochmal. Hat keiner verwünscht, sehr gut. Wuhuhuhui. Jetzt geschlagen. Ich muss rauf. Mountain, yes, gib ihm. Und unendlich. Yes. Gumpen. Wieder drauf könnt ihr. Weiter, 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 weiter. Scheiße, Ausdauer ist Smoke? 10 Sekunden sind vorbei, sorry. Und bin Alles gut. Kann's gehen, kann's gehen. Ja, ich kann nicht mehr unendlich irgendwie. Das ist Ja. scheiße gemacht. Ah, ich muss Aber mich ist mal klar healen, gewesen, muss es mich ist healen, zu geh weg. OP. Healen. Wir haben ihn jetzt den grad, Jungs. Wir haben ihn So. jetzt den grad. Ja, Mann. Läuft. Yes, Knockout. Komm schon, lass That's mich Fresse, the shit. Knockout. Nein. Yes, Woo! Knockout. Nein, noch nicht. Yes, Jetzt aber. Knockout. Drauf, drauf, drauf. In die Gut. Fresse, Sehr kaboom. gut, Jungs, sehr gut. Nice one. Naja, erste geschafft. Und dann steht dort was für ein Waffenscheiß. Schwellende Bluthaut. Yeah. Hä, nennt man so die Ja, Vorhaut Brudi, von einem ja, du, Blutschwanz? ja, Ah, Brudi. okay. Dann hab ich das. Du bist eben pervers. Du bist pervers, Brudi. Ja, Was du wenn's dir da tust um meine aufsammeln. Vorhaut Nein, geht, nein, nein. Bro. Ja, Bro, du hast sie aufgesammelt, du hast sie können liegen lassen. Ich kann das nicht können entscheiden. Ja, das Game hat gefunden, du bist der Perverse von dir schenken wir seine Vorhaut. Ich schwöre. So ist es. So ist es, Brudi. So ist es. Ja, du, weißt, einige Ritter nehmen da von den Drachen, wo sie erlegt haben, das Horn mit. Oder vielleicht ein Stück vom Flügel oder eine Schuppe. Oder sonst etwas. Weißt, ich nehme seine Vorhaut mit. Ich verstehe das. Jetzt eine Frage. Ja. Wollt ihr nochmal eine Schockeskalation oder wollt ihr einfach alle einmal durch? Oder? Alle einmal durch, Bro. Ist Okay, guter Herr Content. Kaffeesmoker. Aber ich muss jetzt da zuerst noch Einladung verschicken. Ja? Alter, mach einfach bitte Terra als letztes. Aber es kann ja eigentlich nur noch einen beitreten. Nein, es gibt mehrere Schockeskalationen. Wir haben ja jetzt nur die Anfangsmissionen gemacht, wo der Endgegner nicht kommt. Ah, ja. Jetzt Nee, hast ich du die. meine wegen der Einladungen, das... Aha, ja. Kann Ja, nur für die einer Eskalationen kann jetzt nur einer beitreten. Aber wenn wir dann da auf die Jagd gehen, dann kann auch sein Kollege mitkommen. Ah, dort kannst du sogar die sechste, stimmt. Voll, voll. Mann, So, fix ist jetzt, online. Okay. So, Soll ich grad also. Moment Also mal. Brand, nachher Schatten, Terror, Frost. Ja, Frost am Schluss, die kenne ich noch gar Genau. So. Jetzt gehen wir auf Brand, mein Schatz, auf Brand, mein Schatz. Zu Freunden hinzufügen, mein Schatz. Diese gut. Gib dir ja Gründe. Ah, hab ich ihn jetzt angenommen da? Alle Freunde 31, ja, ich glaube, ich kann da nicht falsch gedrückt, ich bin ja voll gut. Wenn wir wieder rauf, oder? Ah, willst du mit ihm? Dann Ja, können voll. wir jetzt. Okay, ja, dann machen wir eins jetzt. Wir machen alle Optionen. Zurück zum Titelbildschirm. Ja, ich muss warten, bei mir ist Ladebildschirm. Okay. Und dann wieder spielen und dann komme ich mal rein. Easy, easy. Und dann soll ich das mal gerade Dings verschicken, die Einladungen. Yes, ja, besser. Einfach dann am KP Smoker geht zum Starten. Ja. Ausser du tust Waffenwechsel. Ja, das mit deinen Repeaters, das vorne, das ist heftig gewesen. Gracias. Ja, das ist richtig sexy. Ich muss das da mal sehen. Digga, hat ein Grinche ein Pistole in Hand. Du solltest gehen aus weg. Ja. Die sind nichts gut. Wenn Vor allem mit Grinche dem hat fucking ein Pistole in Hand, kann sogar sein, dass er sich selbst schießt ein Ei weg. Kann passieren. Kann für gar nichts garantieren. Alles ist in Gefahr, wenn ich habe Pistole. Ja, das haben wir sogar Beweis. Ja, diese Oder? Habe Beweis, YouTube-Video, ihr könnt sehen, alle gucken, wenn ihr wollt, diese Video bei Real Life, diese drin in Playlist Real Life, geht ihr gucken, könnt ihr sehen, wie ich mich kastriert habe. Dreck, Alter. Ich habe immer so das Gefühl, ich spüre mein Ei wieder, wenn ich daran denke, Mann. Ja, das glaube ich dir. Weißt, das ist so eine Erinnerung, die bleibt. Ja, irgendwie schon. Die hat sich so eingebrannt, wie mein Knochenbruch damals beim Handgelenk, Mann. Das sind so Sachen, die prägen sich ein. Vergiss es nicht mehr. Das sind Schmerzen, die willst du nicht nochmal haben und du achtest den Rest von deinem Leben darauf, dass das nicht nochmal passiert. So, jetzt da, warte mal, warte mal, warte mal. So. Gut, welche Waffe ist am besten für einen Start? Für den Start? Du hast gar noch nicht angefangen. Du bist noch ganz, ganz neu. Ja gut, dann, ja, das kommt darauf an, also. Was du Ja, aber würdest spielen? ich würde dir empfehlen, start einfach mit dem Schwert. Es ist am einfachsten für am Anfang. Alter, das haben sie überarbeitet. Ja, es ist trotzdem am einfachsten, oder? Ah, ich weiß es nicht, es ist so voll Kombos. Wie Ding. Wie Ding jetzt, wie die Füßlinge. Ach so, ja nein, dann, wart, stopp, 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 dann nimm für am Anfang den Kriegsspeer. Nicht sterben, Corona, Brudi. Sorry. Alles gut, alles gut. Nein, aber ich würde dir für am Anfang den Kriegsspeer empfehlen, Diego. So, han ich euch jetzt keine Einladungen geschickt? So. Warte. In Nein. Gruppe einladen, in Gruppe einladen und in Gruppe einladen. Dann sind wir so gesagt für nichts raus. Okay, weiter. Gut. Super. Okay, gut, dann gebe ich am Smoker wieder ab. Ja? Aber das wird schwer, wenn er jetzt mit Level 1 Waffen mit uns da in die Eskalation kommt. Ja, ich würde sagen, machen wir sonst jetzt da Dings, die einfachere Eskalationen. Oder? Ja, es sind ja nur ein paar. Dann ist ja ganz schnell da oben. Ja, voll, voll. Ja, dann musst du den Leuten ja nicht abgeben unbedingt. Aber ich lade ihn sonst noch in Party ein, ja? Ja, voll, ausser er ist komplett neu. Weil dann hat er ja gar nicht die Kerne und das ganze Zeug zum können. Ja, das ist möglich, dass er da noch zu unterlevelt ist für das ganze Zeug. I don't know, wir schauen, wir schauen. Ich lade ihn jetzt mal in Was? Party ein. So, dann würde ich sagen, machen wir aus dieser Party da unsere Dauntless Party, ja? Spieler hinzufügen. So. Gut. So, Soli. Sali. Also, Diego, wie sieht's aus? Du bist noch ganz, ganz neu. Nein, also Axt bin ich Level 18. Ah ja, das ist doch voll easy, ist doch gechillt. Für was fragst denn du mich für eine Startwaffe? Dann hast du ja eine, wo du ein bisschen drauf geskillt bist. Jo. Ah ja! So, ja nein, dann nimm doch die Axt. Ja. So, und dann, ja, dann müssen wir da aber nicht gerade so niedrig gehen, dann kommen wir schon in die normalen Eskalationen rein. Ja. Ah, ich han ja gar nicht abgegeben, ich muss noch abgeben. Entschuldigung, Smoker, ich bin gerade noch ein bisschen verpeilt, ich bin ein bisschen sehr bekifft, ich muss ein bisschen mehr kiffen. Ah nein, das ist der Ghost Diego, ich brauche den KP Smoker. So, da. Da, zum Gruppenleiter ernennen diese. Bist du Gruppenleiter, ich meine Smoker. So, und Dann hat es da unten noch Kernli zum. Ah nein, Quatsch, ich habe ja hure viel. Das machen wir ein anderes Mal. Kerne einlösen. So, ein bisschen trinken da. Ah ja, eben, So. und also von mir aus kannst du dann, wenn wir da amig auf die Jagd gehen, noch zwei Kollegen sonst mitnehmen, weil für uns ist das auch easy, wenn wir da gerade am ganzen Team ein bisschen können sagen, so was wie wo. Das macht es eben auch für mich besser mit dem Stream und so, weißt du. Ja. Ist also voll easy, mach du da nur, gell? Also jetzt sind sie ja gerade anders gegeben, also von dem her. Ja. Ja, auf die Eskalationen kommen wir ja eh nur zu vierten. Ja. So, hat gestartet. Easy, easy. Ich sehe nichts. Diego, hast Ah, du jetzt. eingestellt, dass man Ja, dich im Stream hört? Glaub schon. Easy, easy. Warte, Ah, ich jetzt hast du schau, Schatten ich gestartet. los schnell nach da. Tu mal irgendwie etwas vor dich einpläudern, so, irgendwie, so, erzähl mal so alle meine Entli oder so. Ich bin cool. Mehr labern. Was soll ich labern? Ich hab doch keine Ahnung. Was soll ich labern? Okay, man hört dich. Voll easy. Sehr gut. Tipptopp, tipptopp. Ja, läuft. In dem Fall da willkommen im Stream, Diego. Ja, danke. So. Oh, ich bin auf 74 bei den Abos, also 274. Danke dir, Diego. Nein, bitte. Ah, da, was ist das für eine Maske? Die sieht auch nice aus. Die Die ist kommst du vom über Battle Pass. genau, beim Season Pass, die habe ich auch bekommen, wenn du da auf Elite gehst. Stufe 1. Ah, das Yes, ist sir. das, was ich noch nicht kann. Okay, gut. Wirst auch bald haben, wirst auch bald haben. Ja, Ganz morgen so ruhig. gesagt. Ganz ruhig, Dragus, Ja, ganz zuerst will ich den ruhig. Speer, Brudi. Ganz ruhig. Man darfst du eigentlich erst nach mir dürfen kaufen. Hättest du mir nichts dürfen sagen? Juch. Ja, das muss man sagen, aber schau, wie geil du aussiehst. Siehst Karma, fliegst dafür auf die Fresse. Aha. Das ist nicht er gewesen, das bin ich. Das bist du gewesen? Okay. Ah, das Karma hat es dir geschickt. Hat er noch mal Glück gehabt. Aber das Flugmoped gekauft, da, wo er einfach jedes Mal abstürzt. Wow. Yeah. Der war gut. Dieser gut. Das jetzt muss das Terra fixen. So, du wirst sterben, mein Schatz. Sterben, mein Schatz. Wow. Scheiß Fliegen. Ah, du Hurensohn. Oh, eh. Yes. So. Nice one, nice one, nice one. So, Brrrz. Oh, geht dies in die Fresse. Du wirst einfach gebasht. Kleines Kara-Spakenopfer. Ja. Scheiß Karabak, wer ist klein und stinkt nach Fisch? Wir wissen alle, dass dein Penis ist. Und Schaden, Vollgas. Springen, mein Schatz, springen. Hui! Juch. Was haben wir? Shrike. Yes. Gut, fliegen, bitte fliegen. Oder so. Opfer. Ey! Aua. Oh shit, one hit. What the fuck? Ah, zweimal auf den Kopf, boom. Aber er ist auf die Fresse geflogen. Oh, Karma, Karma. Scheiße. Was hat mich jetzt von hinten, das Viech? Aua. Ja, Nein, ich wieder von diese Komme gleich, muss da noch kurz Bömbeli platzieren. Eben, das sind deine scheiß Bömbeli, die ich gesehen habe. Bam, bam, bam. Yes. So. Aua! Bastard. Jetzt. Nein. Oh. Ja, der Wichser hat doch gerade Trank wollen saufen. Ah, warte, ich bin gerade bei dir. Oh, Wichser, komm. Ui, Scheiße. Natürlich springt er von der ganz Nein. hinten von der Map dafür. Ey, das glaube ich nicht so. Ich Stark muss jetzt eine Spritze. Super, Nein, danke ich kann Diego. gerade nicht, sorry, da ist gerade so eine Kugel. Ich muss weg. Alles gut, der Diego ist bei uns. Achtung, Wirbelsturm. Jo. Ey, So, warte, ich komme gerade zu dir. Da schnell Smoker, der Achtung, die Diego. schwarze Kugel explodiert jetzt dann. Jo, ich sehe es. Ich probiere noch den Diego zu holen. Oh, die sind ja riesig. Ah, Sind klappt. wir alle tot, oder? Nein. Uff, 1 HP. Gut, egal. uff. So. Es macht einfach auf 1 HP auf. Ja, aber. Ja. Oh. Töten diese, au, töten diese Vieh, fliegen meine Bombeli. Oh, Ja, geil. Oh. so, Ich klick auch, ups. Geht weg. Nein, geh weg. Einfach kurz heilen. Ja, geschafft. Wow. Du Hurensohn, Alter. Jetzt. Er fliegt so, ihr kann nicht zu mir fliegen. Scheiß vogellose Schwanzgeburt. Schwanzlose Vogelgeburt, so. Eklig, fickt euch. Dankeschön. No problemo. Oh, Komm mal. Schon Wo? alles Da gut, bin da. Ah, gut. Yes. Du stirbst. Geben, der Drecksau, geben. Wir müssen ihm geben. Jetzt. Nein, daneben. Ich Idiot. Wo ist jetzt die Axt dort hin? Ich frage sie nicht. Und er verfolgt mich noch, du Peach. Das ist jetzt Glück. Oh, du Vogelgeburt, geh weg. Tot, sehr schön. Nice. Oh, jetzt haben wir nicht viel Prozent geholt, aber es wird schon klappen. Ja, schon. Ah, der andere ist noch, stimmt. Ja, voll. Kopf Bleib still, halt still. So. Geht ist in die Fresse. Ah, das ist scheiße. Was ist das für ein komischer... Wow, Den kannst du doch nicht interrupten, Mann. Wie soll das gehen? das Der geht kommt so schon. gay von oben runter. Musst mir einfach genau in dem Moment, wo er unten ankommt, in die Fresse hauen, Mann. Nein, Dann du hast du ihn Wichser. Interrupted, Alter. Jetzt geht er wieder runter. Ja, Mann. Jetzt ist er dort hinein. Oh, warte, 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 das klappt. Hey. Und Gönn dir. Schuss! Nein, doch nicht. Wie viel Knockout Damage braucht der? Schon ein bisschen. Verarschen. Boah, eh. So Wo, ein wo, wo? Da. Oh nein, jetzt kommt das wieder. Yes! Geil, Alter. Oh. Ja, Missgeburt. Hau nicht immer ab. Dort hinten ist einfach niemand, aber okay. So. Hüpf. Renne, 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 renne. Kann nicht richtig reden. Pilze. Oh. Was ist das? Ja, So, Ah, das ist der wird direkt auf uns zudaschen. Los! Yes! Cool. Komm schon, komm schon. Ein neisagiges. Ja, Aua. So, ein bisschen von der Bömbeli in die Achselhöhle, Alter. Auch immer gut. Yes, komm, komm. Der nächste wird, glaube ich, fake sein. Jeder zweite. Ah nein. Nein. Jetzt der nächste ist fake Voll. Und dann kommt wieder ein echter, oder? Yes. Okay, wo ist der nächste? Nein, den kann ich doch so nicht treffen, wenn ich direkt muss. Ja, ich kann leider so nicht interrupten mit der Knarre. Ja. Jetzt. Ah, zu spät. So traurig. Also, Warte, komm mal. Ich bin da, ich bin da. Hä? Oh. Lol. Okay, was bin ich jetzt da für ein glühender Shit? Das ist die Lichtform. Das aktivierst du, wenn du deine Laterne machst und das aufgenommen hast. Au. Ah, Wichser. Schön. Sehr schön. Nö. Ah, hau doch nicht ab, du Schwanz. Warte, ich komme. So. In die Fresse gekabummt, Alter. Weil ich bin der Kabummi-Brummi. So. Yeah, bitch. Au. So. Ah, okay, ich gehe zum Smoker. Achtung, geschaffen. Jo. Haben wir geschafft, cool. Wichser. So. Kick dich grad, kick dich grad. Komme, bin schon So, da. Jetzt. Ah, okay. Easy. Yeah. Komm. Brumm, bumm. Ja, tot. Sehr schön, Stufenaufstieg, sogar schon auf 12. Nice. Was haben wir für einen Punkt? Gefahren 38. Wissen, wie viel die Eskalationsstufe ist. Ja, wir müssen auf 40 kommen. Flasche, ja, scheiße, jetzt kommt das eben mit den Flaschen schon bei mir. Elementarform Schatten. Jetzt haben wir zwei Viecher. Oder? Yes. Müsste. Mhm. Ja, voll. Apropos Klick, ich mach da auch schnell Bongtime. Gut, weil ich warte da vorne. Voll easy. Aber ich kann nicht zu lang wegen der Axt. Ich will nicht, dass die Level 4 Alles runtergeht, gut, alles gut. Oder weißt du was? Ich gehe einfach, sorry. Oh, Ja, nimm sogar den im Diego und den Smoker einfach mit, dann kommt schon klar, oder? Wow, was ist jetzt da? Du Hund. Ich muss kurz weg. Alles Nein, gut. Diego, Bleibst auch da nein! oben. Einfach da oben bleiben bitte, nicht runterkommen. Und der Smoker ist runter. Ja, der Smoker kann ja, ich meine einfach Aha, der du bist Diego, auch schon weißt. reingegangen. Ja. Ah, so. Ich muss Ah, meine ich hab gemeint, der Axt auffüllen. Smoker ist Sorry. abgerutscht. Nö, nie. 10.000 auf Tail. Nice. So. Gut, wir schauen da schnell zu und dann geht's auch rein. Schon richtig. Wow. Ey, was verfolgt dich der Scharok so? Ist ja schlimm. Nein, ich bin gestorben. Oh, ich komme, ich komme, ich komme. Ja, ich hätte noch jetzt drei Spritzen. Nein. So, Smoker. Sind das die Schnell. letzte oder nicht? Ja, das sind die letzten Viecher. Nachher kommt Au, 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 au. Drittens. So. der hure Wurm Damn it. und Licht. Schatten, irgendwas. Nein. Achtung. Ah. Scheiße, das bringt die Prozent auf. Wir sind schon bei 25. Nein, egal. So, ich heb dich jetzt. Achtung, Wachs Achtung, ja Achtung. nicht. Du scheiß Viech. Achtung, er macht's nochmal. Auf die Jo, andere ah, Seite. damn it. So Nutte, so Nutte, so Jetzt heb ich Nutte, dich, ich so. heb dich, ich heb dich. Ja. Oh, die Schattenform sieht nicer aus als mir. Was ist das wieder für ein Scheiße? Oh Gott. Die schnell. Au, du Huso. Ah ja, du bist doch ein schwanzlutschender Huren-Nuttensohn. So, ich habe jetzt Ja, auch eine bist du. Spritze benutzt. Okay. Ja, nicht. Oh Scheiße, ich kann dich gerade nicht heben, die sind das zweite. Ja. WB, Sorry. komm schon. So, ey. Ah, Nein, was soll das? Wichser. Zieht er mich einfach irgendwo an. Mach mich jetzt Schiess nicht ihm weg. auf den Yes, Pimmel, yes, auf yes, den yes, Pimmel. Yes, auf. Perfekt. Ja. Achtung, er macht nochmal eine Retour. Ah, shit, ja. Nein. Nö, was? Au. Nein. Was ein Schwanzloser. Warte, ich bin gerade bei dir. Okay, er hat mich gerade fixiert. Sorry, ich muss ein bisschen warten. Alles cool, ja, das hat er bei mir vorher auch richtig mies. Ja, komm, mach. Achtung, er schießt. Ah! Okay. Nein. Achtung, er macht Retour. Ja, sonst mache ich mal eine Spritze und halt. Ja, easy. Mach eine, ja, mach. Das ist gar nicht gut gelaufen. Nein. Nein, jetzt den Schluss haben wir böse verkackt. Ja. Oh, er hat mich verschielt. Cool. Wow, ey. Ich würde sagen, nächstes Mal ist wirklich wichtiger, dass wir halt alle gleichzeitig starten, als dass du auf deine Axt schaust, Bro. Ja, aber das Problem ist, wenn die auf Level 0 ist, dann fehlt mein ganzer Damage. Und überleg, die aufzubringen, brauche ich schon Ei. Fast ein Monster. Wenn nicht zwei. Und das geht ja von Stufe 1 auf 0%, dann 25, dann 50 Jetzt und dann am müsstest Schluss 75. Ja, ich verstehe schon, aber es bringt dir halt nichts, wenn's dann so läuft. Ja, dann ja. Ja, darum. So, weiter. Jagd verlassen. Egal, starten wir neu, wir haben noch die ganze Nacht Zeit. Ja, machen wir Eisbär. Ja, eh? Alle gerade. Jo, aber warte kurz, ich habe da wieder Kopfgeldjagd zum Abgeben. Jupp, bitte eine Sekunde warten. So. So. Easy. Gut, für mich ist okay. Ich glaube, nach der nächsten Eskalation dürften meine Knarren dann auf 15 oben sein etwa. Wo seht ihr da auch so einen huere Felsen rumglitschen da, Ja, wenn das ihr sehen, ja. startet? Voll strange, Mann. Oho, Eisblock. Ja, kann's geben, oder das kann Wow. What the fuck? Schon wieder? Au! Mann, nicht au! Au! Oh, komm. Ganze Kasten, Alter. Ja, muss. Alles runter. So, Bist du ein bisschen müde geworden? Ready. Hey, ich glaube, ich bin von Betäubungspfeil getroffen worden. Mein Körper ist gelähmt. Mich hat das Bier fast gekillt. Damn it. Na. Oh, schau mal, das da, das ist die Seele vom Smoker da oben. Die Aurora Borealis. Die Seele von der gefallenen Krieger. Der eine schnauft aber noch. Ja, das bin ich, der da am Pennen Oh. bin. Wieder auferstanden. Cool. Da, ein Geschenk. Habe geploppt diese. Passiert Cool, nichts. Das ist aber ein süßer Hase. Komm, ich zeig dir einen echten Hasen. Oh. Scheiße. Tschüss, Schocki Hass. So, are you ready? Yes. Yes. Mr. Puffelhop. Are you ready? Ah, du siehst so süß aus. Ich würde dir am liebsten den Kopf abhacken und dich in den Ofen rühren. Cringe, aber okay. Machen wir jetzt die gleich nochmal, oder? Mit Eis, ja. Hat Eis. Ah stimmt, Eis hast du ja gesagt, startest. Voll Das ist nicht mal der voll. Wurm gewesen, das ist aber auch kacke, Mann. Ja, der Wurm hat er doch vorher gesehen. Nein, wir haben ja nur den Drachen bis jetzt, hat er glaub gesehen. Von den Eskalationen. Und es gibt den Gorilla noch. Den Drachen. Der komische Wurm und ja. Was es da im Eis gibt, glaub so ein Löwe oder so etwas. Und was im Terra gibt, keine Ahnung. Okay. Oh. Oh. This is how we do it. Kaboom. Kommt der andere dort wieder abpupst. Weißt du, der Smoker kommt immer so angeflogen, so, ich schaff das, ich schaff das. Ja, mein Gleiter ist halt futsch, hab ich das Moped müssen kaufen. Hä, was ist das da? Jeder gibt irgendwie... Ah, jetzt ist der auch schon weg. Okay, ich bin da noch am Lesen, alle sind schon eingesammelt. Egal, ich nehme jetzt einfach einen. Okay. Ich weiß nicht, was er bringt. Also, ich habe einfach eins genommen. Ja, ich voll, hab's gemerkt, same. Du bist gerade der am Nähe gewesen, wo ich, ja, ist okay. Was? Ja. Erfrierungen? Okay, ja, easy, Ja, du läuft musst bei so, dir. so lange wie möglich eine Fisch nehmen. Was Shit, muss da ich? musst du nur drüber jumpen. Da gibt's so übers Feuer, Wasser. damit nicht erfrierst. Du musst immer zu denen hingehen. Aha. Weil du bekommst doch Kälte und dann. Eben, Ja. siehst du, ich hab's gewusst, der Gnasher, den wir in diesen Jagdgründen hatten, ist von dieser Eskalation. So, okay. Jei! Nein, du Wichser. Ah, Wichser. Oha. Okay. Ja, ich gehe mich da mal schnell aufwärmen, so. Ah, muss man das sogar im Fight? Okay, das kann auch ein Ja. Problem sein, gut. Ah, aber ich habe da jetzt nur kurz einmal schnell können mich aufwärmen. Als letztes Mal, als ich die gemacht habe, solo, da bin ich einfach verfroren. Ah, voll. Ja, ich mach das zum ersten Mal. Herr, ich bin irgendwie tatsächlich eingefroren. Ah, was? Oh, Crank? Ja, ich jetzt nicht grad. Oh, ja, Oh. voll, voll, voll. Run, run. Aber da sinkt's auch irgendwie nicht ab. Nein, ich bin gefroren. Hä? Ja, What wir the fuck? die Basszelle anschauen. Irgendeinen kann Unmöglich. ich sicher rausholen. Also ich meine, es steigt da nicht auf, aber es sinkt auch nicht ab. Voll. Was soll ich denn da machen? Ja gut, so eine Range habe ich jetzt auch nicht. Komm mal da hin, Arschloch. Hey, Arschloch! Fuck, Komm die sind her. am Arsch. Ja, ich kann da nicht Yeah. raus, sonst friere ich direkt ein. Ja, wüst bitte zuerst die normale Eskalationen machen, bevor wir da die neue machen. Die hat da irgendeine schräge Mechanik drin. Oder zumindest zuerst die vier Buffs mal durchlesen, wo dort sind. Jetzt runter, jetzt geht raus. Ja, Mann. Was geht? Oh, tschüss. Hey, geh nicht weg, hör auf. Komm da hin, komm, komm, ja, brav, brav. Weißt, würde zumindest uns angreifen und zerstören, dann könntest du irgendwie wiederbeleben, spritzen, I don't know. Ja, ich kann ja wenigstens schön mit der Pistole draufballern. Machst du Damage? Ja, Ah cool, dann bleib schön. Nice. ja, voll, voll. Gib ihm, Brudi, gib ihm. Er geht go saufen, 100 Pro. Nein, du Arschloch. Er hat sich Nein, totgeheilt. ja, Mann. Der Viertel ist wieder voll. Ich hab's gewusst, der ist ein Bastard. Jetzt geht er weg. Ah, er gibt uns. Ja, was Hat wollen wir keine da Lust mehr. raus? Weil das bringt so nichts. Scheiße. Ja, I don't know. Ja, absolut. Sieht ein bisschen danach aus, ja. Ja, schon. Und Er kommt wieder, er kommt wieder. Ich kann wieder anhitten. Ja, aber Digga, wenn er nachher wieder wegläuft, sich go saufen, besaufen, was bringt das? Ja, schon. Weil der kann das unendlich mal machen, nicht wie mir, ich glaub 4, 5 Mal der. Na, scheiße. So oft den Bock hat der Wichser. Also probier's, ich mein, why not? Ja, eh. I try, I try. Aber die Explosionen sind heftig. Ba, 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 bam. Ich schwöre, Alter, ich fühle die, Mann. Ja, das tut mir nicht Ja, weh. genau. Ich rutsch über ihn drüber, aber er kommt nicht auf die Idee. Er kommt nicht auf die Idee, das scheiß Eis kaputt zu machen. Mann. Du kannst das Eis nicht kaputt schiessen, gell, Brudi? Nein. Nein. Und sobald von dort Also weg irgendein gehst, bist du Weg. eingefroren. Sieht, dass man da rauskommt. Ja, wahrscheinlich einer von uns hat irgendeinen Buff, weil wir haben alle verschiedene Schilder mit irgendwelchen Zeichen drauf. Also, irgendwas wird da. Die Frage ist nur, ja. Keiner weiß was. Ja, komm wieder da hin, komm. Okay, langsam, langsam taut's bei mir ein bisschen auf, warum auch immer. Ja, bei mir auch, aber... Ich geh mal pissen. Aber die Rage steigt Jo. auch nicht. Ja, der Prozent steigt nicht, stimmt. Ist irgendwie schräg. Das ist alle auch dort so. Jetzt hat ich keine Lust mehr. Aber je mehr Schaden er nimmt, umso weniger kühl ist es irgendwie. Aber er sucht jetzt wieder. Arschloch. Jo. Das ist auf jeden Fall auch ein Gegner. Ich kann Aua. den nicht. Ah, Aua. Ich kann nicht Damage machen. Aber das sag ich nicht. Ich hätte es mir das wissen. Arschloch, diese Arschloch. Yes! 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 Nein, wieso ist der Dragus jetzt am Pissen? Nein. Ja, ich weiß nicht, ob ich soll liegen bleiben einfach mal. Ich weiß nicht, steigt dein Ding. Jetzt ist gerade hure gesunken. Ja, ich bin gerade so an der Limite vom Eingefrieren. Der Arsch heilt sich schon wieder. Schnell. Also, ich komme gerade mal da. Yeah. Nein! Läuft. Okay, Rip. scheiße, ich hätte nicht sollen gehen pissen. Yep. Ja, aber ganz ehrlich, was bringt das, wenn ihr jetzt dort stehen müsst? Ich habe keine Ahnung. Ja, Okay, gar ich nicht. mache jetzt mal. Kann man da nicht verlassen? Gruppenleader, schau mal, ob wir alle zusammen raus können, bitte. Ah, es hat uns doch- Ausser bei euch geht der Bar ab und ich könnte go fighten. Nicht wirklich. Okay, dann bitte andere. Weil jetzt ist es auf 26, es geht rauf. Ich friere schnell ein, aber ich kann da überlocken. Ah. Die Eisblocken vom Führer, geil. Ah, er kann fighten? Ah, es geht mit fighten. Wie sind denn ihr jetzt rausgekommen? Ja, weil ich sie befreit habe. Wie hast du Irgendwie. befreit? Indem ich ihm Schaden gemacht habe genug, glaube ich. Obwohl, man muss drauf testen, die Temperatur. Aber das geht immer wieder Ding. Geht immer wieder Ah, meine rauf. Temperatur geht aber runter, das stimmt. Wahrscheinlich, Ja, wenn aber die ganz Damage langsam. bekommt. Voll. Ja, easy, das heisst eigentlich nur genug Damage machen. Ja. Ja, ich glaube nur. Drauf, Jungs, drauf. Aua, ich bin tot. Nein. Danke. Warte mal, was? Ah, Bin da um die Ecke. Ach, meine Achse steht im Stein. Das ist geschissen, das passiert. Oh, aber. Also kannst du sie nicht nehmen? Nein. Ah, okay, Jetzt hab ich's weil, aber wieder. weil eigentlich haben sie so Ding gemacht, nach einem Zeitli, sie können wie Ja, er hat automatisch sie in der wieder. Hand haben. Das Ja, ist ich hab's jetzt aber wieder automatisch bekommen. Ja, dann haben sie einfach ein paar Fixes gemacht bei der Axt. Dass da kein Fehlerli nicht passiert. Yes, bin draussen. Nice! So, jetzt, du Drecksviech. Aber wieso bekomme ich kein Schild an jetzt? Au! Ja, ich bin da mal nicht frieren. Oh shit, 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 ich friere ja. Nein, nein, ich Idiot. Wieso Nicht bin ich dein denn Ernst. nachgelaufen? Ja, ich habe den Balken missachtet, nur am draufhauen. Oh wow, warte, bei ich mir bin ist raus, gerade ich bin Hälfte raus, runter. raus. Nice. Ich weiß auch nicht, was jetzt gerade passiert ist. Ich hab meine Achse schon geworfen und dann, ja. Ah, cool. Gut gemacht. Ich glaube, wir müssten wirklich schauen, was wir für Buffs da haben. Boah, Ich glaube, die haben irgendwas zu bedeuten. Au! Nein, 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 nicht ins Wasser. Jetzt habe ich aber 0 Freeze. Same. Ich habe immer noch Freeze. Nein. Aua. Guys, Intel hittet einfach nicht, weil er abgekattet ist. Kriege die überhaupt Schild? Also ich kann immer nur einem Schild geben, aber... I don't know. Also ich habe Ist jetzt da so ein Schild Over. von mir. Au. Nice, ist down. Oh shit, wie geht das? Mit 60%. Oh Gott. It's been trapped in a lodestone, so you'll need to extract it with your lantern. You can see the power trapped within. Charge Aether is certainly Oh. unpredictable. Was zum Teufel? Okay. Help when you least Wie expect geht's da über? it. Your work here is done, Sky Slayer. Ride the Aether winds to your next battle when you're ready. This behemoth is vulnerable. Da hinten. So, ja. Und ab da bin ich nicht weitergekommen. Okay. Ich habe keine Ahnung, was da durchgeht. Alles geradeaus. Aber I guess da einfach rauf. Ah, da. Wo doch früher wir ja auch schon ein. Hat so eine Schlote. Ja, und da hat das Feuer, da kann Ja, man sich eben. Kurz aufwärmen. Hä? Aber das Feuer ist schon weg, alles klar, das ist nicht permanent. Dann hat es da vorne Ich bin da, noch. da bin ich gefroren. Angefroren. Was? Wo durch? Es hat jetzt so Schlote zum Umgumpen, wie auf der Jagdgrund. Ah, da unten. Unter dem Turm. Und dort unten, wo Links. die Leiter ist. Nein, weiter runter. Weiter runter. Ja, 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 ah. genau dort. Scheiße, ich hab gemeint, ich bin schon drin. Puh. Geil. Und ich bin eingefroren. Ja, ich verliere ein, wenn ich dort runtergehe. Jeder hat nur eine zweite Feuerquelle. Es hat dort hinten sogar noch eine andere gesehen. Puh, Hast du gut. die andere vier Chillig. Quellen? Also zwei hat's da, aber es hat jetzt keine mehr. Vielleicht Ja. da vorne eine, bevor ich eingefriere, losrenne. Bitte sag wieder vorne hat's eine. Nein! Ah doch, dort oben hat's eine. Also beim Eisblock links. Da Ja, kommen okay. wir zu der Feuerquelle. Ich kann nicht mehr. Das ist dreckig, Alter. Warte mal kurz, ich mute mich mal, ich schaue auf YouTube, was die vier Buffs sind. Ich muss das jetzt wissen. Weil das ist geschissen so. Ich muss euch zumindest sagen. Absolut. Maximale Erfrierung eingetroffen. Oh. Noch mehr? Ah, nein. Nein, Solange ich nein, tot nein, bin, nein. steigt bei mir nicht. Könnt euch aufwärmen. Dann bleib ich mal ein bisschen liegen. Bei mir sinkt's nicht. Game, ich bin schon eingefroren, was will ich mehr machen? Ja, das wird Straub. Da wird die Viecher mal ein bisschen erhitzen vielleicht. Keine Ahnung, Alter. Bringt Am doch Schluss muss eh man nichts. mit Brandwaffe reingehen und dann die Viecher unter Brand setzen und dann kriegst du den. Aber Ja, ich hab Brandwaffe. Ja, ich eigentlich auch. Ah, scheiße. Jetzt steigt's von mir, oder was? Ich verarsche. Ach, das Nein, Game ich macht hab mich nicht. gefroren. Nein, mich auch. RIP. Okay. Sind alle vier eingefroren? Das ist dämlich, Alter. Tschüss. This is a lesson not to underestimate our adversaries. Und das soll man dann irgendwie wieder ja so 20 Mal machen, oder was, Mann? Je nachdem, wie gut man die Sachen berichtet. Ich habe eben für jeden von denen immer einen speziellen Bild gehabt zum Teile brechen und so. Ja, und der Terror wird wahrscheinlich auch nicht einfacher, oder? Also ich weiss nicht, das ist bis jetzt für mich der schwierigste mit dieser Mechanik. Weil, also ich kann eins sagen, der Elektrodrache, der King Kong im Feuer und der Wurm sind alle okay. Terra weiss nicht. Ja, aber der geht das vielleicht, wenn man eine Rüstung nimmt, die man damit nicht kann einfrieren kann? Das weiss ich nicht, ob denn das dagegen wirkt, aber ich denke nicht, weil das ist eine spezielle Mechanik. Ich Also schätze, ich habe was man komplett damals. gegen Eisrüstung angehabt, aber es hat nichts gebracht. Oh, wow. Eben habe ich mir schon gedacht. Ich denke eher, man muss da reingehen und mal die Dinger durchlesen. Weißt du, was ich meine? Ja, damit man weiss, was wie wo ist. Weil das geht ja ab und zu ab und irgendjemand von uns wird das triggern oder auslösen. Naja. Machen wir nochmal Frosteskalation? Nein, ich glaube weniger, oder? Nein, eindeutig nein. Okay, gut. Dann, was wollen wir machen? Feuer? Terra, Ja, schauen wir uns mal noch Schock. Terra, oder? Terra, Terra. Okay. Ich habe mich immer gewundert, wie man den King Kong zerstören kann. Ich habe es nie geschafft. Nie. Und vor allem auch, wie viel muss man da machen, weil man braucht 1500 Leder von dem. Ich habe keine Ahnung, aber ich weiß, das Schwierigste an dem war, den Kopf zu brechen. An dem habe ich am längsten gehabt, weil ich habe den Speer davon gemacht, Axt, Hammer, Schwert. Übertrieben. Ich habe, aber das war bevor, das ist, Vor dem Die zwei- komischen Update. Ich habe genau nur die ersten zwei Eskalationen, Schock und Feuer, komplett durch. Die anderen nicht wirklich. Ja, ich bräuchte halt einfach eine bessere Waffe, aber. Da könnte man natürlich auch Eis machen, aber ich will jetzt nicht reinreden, dass ich dies und das mitmachen, aber. Ja. Ja, nein, dies ist scheiße. Also sorry, das, nein. Das hure Einfrieren geht ja gar nicht, ey. Ja. Sorry, aber da kommt es nicht mal darauf an, ob du Skill hast oder irgendwas. Es ist einfach nur aufpassen, dass du nicht einfrierst, lol. Und wir geben dir extra ganz, ganz wenig Platz, wo du dich kannst aufwärmen. Und wenn du dich gehst aufwärmen, dann gibt's nur so ein bisschen Abzug dort. Ja, what the fuck? So, are you ready? Noch nicht. Warte kurz. Aber grad. Ich wundere mich, wie viel Schaden die Axt macht. Ist es ein großer Unterschied zwischen einer normalen Axt und der 100er? Also 80er und 100er? Nein, die sind am Schluss alle auf 120. Es ist Eben. mehr der legendäre Effekt und Also, dass es ist du eigentlich nur der Effekt, dass Universalzellen nur- hast. Und Universalzellen, du kannst dein Bild besser machen. Ah. Oder so weit näher willst, einfacher, besser. Das heißt, wir könnten eigentlich so eine 40er Waffe oder 20er Waffe nehmen und die einfach upgraden und dann wäre die eigentlich genau gleich gut wie die. Ja, genau. Außer dass sie nicht den L1 R2 Ding hat. Chillig. Ja, dann habe ich eine gute Axt. Ich will endlich Level 20 werden, Prestige. Ah, das hure Prestige, man, es kotzt schon an, dass wir dann alles wieder von vorne ausmachen. Das ist richtig geschissen, aber ja. Ich schwöre. Dass Gut, man bin ready. und der Damage wird behalten, das würde ich fühlen. Wenn der Damage wird behalten und dann die Prestige einfach mitmachen. Damit man dann mehr Damage und mehr. Ich mehr, schwöre. Mehr. Das Der wär Damage nice. behaltet man, Kraft alles behaltet man, dann kriegt man einfach nochmal 20 Level zum Aufleveln. Dann könnte man auch grad 100 Level machen. Also. Ja, es hat ja dann den Effekt, dass man bei dem, wie heißt der Weg des Slayers dort dann die Passiveffekte für jede Waffe freischaltet, oder? Ja. Aber ganz ehrlich, am Schluss, das musst du ja 10-mal machen. Mit jeder Waffe, damit du alles hast. Ja. Ja, das ist viel. Ja, das dient so ein bisschen als Beschäftigungstherapie. Ja, ein paar sind Was nice, lohnt sich weißt beim du. Weg des Slayers zu leveln? Ich habe keine Ahnung. Ich kann nicht. Ich habe dort schon, ich habe schon das meiste irgendwie gehabt. Same. Ich kann da nicht gross helfen. Es tut mir leid. Ja. Kennen uns da mit dem Shit gar nicht aus. Wir sind halt noch so, weißt du, Oldschool Dauntlesser, so. Ja, ich habe vor einem Jahr ungefähr auch Dauntless gespielt und dann habe ich wieder aufgehört. Ja, same. Ja, da ist etwa. eben das Problem, wenn du schon irgendwie alles gehabt hast und jetzt reinkommst, dann hast du irgendwie doch schon alles, musst aber doch halb neu anfangen. Aber die Überladungen hast du schon und Weg des Slayers ist irgendwie auch schon halb voll. Oder komplett voll. Ja, mein Kollege, der schwitzt komplett rein, der hat schon fast Prestige 2. Und ich habe angefangen, also nein, besser gesagt, ich habe letztes Jahr oder vorletztes Jahr aufgehört mit Level 10 oder so, auf der Axt. Dann haben wir gleichzeitig wieder angefangen. Und dann, der ist bis um 6, 7 Uhr mal wach geblieben. Hat dann nach irgendwie einer Woche, eineinhalb, hat er Prestige 1 gehabt und hab ich gedacht, also übertrieben kann man es jetzt auch. Ja. Ja. Der ist jetzt schon wieder Level 17. Nach 3, 4 Tagen. Ja, das ist bei uns auch so. Also du kannst in 2 Stunden kannst du eine Waffe von 0 auf 20 bringen. Irgendwie ist das möglich. Irgendwie. Ja, auf YouTube tun sie da so Probelauf. Dingslich. Du kannst dir ja mal einen reinziehen, da zeigen sie dir den Weg und so. Ja, das Ding ist, wenn ich die High-Level Mission mache, kann ich niemand allein hops nehmen, also muss ich erstens gute Mates haben und zweitens, es gibt mir nicht viel XP. Also das, was die machen, das ist Solo. Und die machen eine Mischung zwischen den paar Level von der Anfangsdinger, da junge Dinge, und nachher gehen sie in die Eskalationen irgendwie rein. Also zuerst ein bisschen Jagdgründe, dann Eskalation und dann, weiß nicht, musst mal dort schauen. Aber da gibt es so ein paar Dinge, wie du in 2 Stunden schaffst. Aber viel Spaß. Alter, eine Stunde, in 2 Stunden ein Prestige. Also, ja genau. Und Kannst du am alle Tag irgendwie fünf Prestiges machen? Ja, so gesagt könntest du Ja, locker, noch nicht, noch nicht. wenn man Bock hat, Warte. ja. Ja, So. ja, wenn man Bock hätte. Das ist das Ding. Wenn man Bock hat. Tu es, Smoker, tu es. Was denn? Was denn? Ja, starten, Quest starten. Nein, ich meine da so, weißt du, so. Er am Dreck. Hilfe! Möchtest du? Da. Was macht das Vati? Was? Noch ein näher. Oh nein. Nein, nicht im Ernst. So. Oh, Und tschüss. oh. Voll, Das voll. wollen wir nicht sehen. Das wollen wir nicht sehen. Aber es gibt trotzdem einen Daumen hoch für euch. Tschüss. Oh, okay, ist ja gut, ist ja gut. Jetzt haben wir zwei Tote auf dem Gewissen, sind nicht zufrieden. Drei. Ja. Ja, das sieht mir eh Warte, nach warte, Auslaugen warte. aus. Ich probiere das mal so. Ich glaube, in die Und dann Richtung muss ich drauflegen. schauen. Nein, falsche Richtung, falsche Richtung. So. Oh shit, das ist nice. Das ist nice. Oh, warte kurz, warte kurz, warte kurz. Dass das Voll auch ein bisschen der- besser aussieht. Voll. Warte, ist das gegangen? Nein, da ist es. Petacik. Tschüss. Okay, nur Scheiße, aber Ich? auf jeden Fall. Alter, Ja, das du sieht kannst nice jetzt, aus, was Mann. du willst noch machen. So. Okay. I off your face, Mann. Alter, Teabag des Todes, Mann, wortwörtlich. Oh shit. Alter, jetzt mache ich ein Bild, Alter. Ja, läuft, Mann, läuft. So. Welche Eskalation machen wir jetzt? Terra, gell, hast du gesagt? Ja, voll, voll. Okay, ich weiß einfach, dass das scheiß Viech vergiftet wird. Das heißt, Oh. irgendwas zum euch über die Zeit immer wieder heilen wird nicht schlecht. Wenn ihr könnt, nehmt wirklich Parasit, blablabla, weil das gibt auch den Hirn von dem scheiß Endboss. Ist so gesagt Zelle, wo eingeführt wurde, ist mit der Eskalation. Sieht schon geil aus, Mann. Du, du, du. Wie so improvisiertes Grab, Alter. So, ja, are you ready, eh? Yes. Kurz ein bisschen Plattwalzen. So, Terror Escalation. Was ich da Level 4er Prestige denk. Dann er schreibt ja. So. Nur am Ja. Scheiß machen, ja, genau. Hast du erfasst, Kollege, so ist es. Aber Genau diese so Eskalation läuft 1 es. bis 13, nein, verlassen, verlassen. Schwöre, Gruppe verlassen. Hey Teamleader, was ist da los? Gruppenführer, das läuft nicht so. Oh Gott, zwei haben verloren. Du führst uns ins Verderben, mach das nicht wie die Deutsche da bitte, ja? Jetzt musst du uns alle nochmal einladen als Strafe, siehst du? Mhm. Das ist jetzt nicht, das ist jetzt, Ja, gut gelaufen. So, was habe ich da sonst noch im Das Grab ist wieder auferstanden. Oh. Ach, der Bruder auch. What the... So. Sonst nicht mehr wirklich cool, so. Wer willst du kaputt schlagen? Dich, warte, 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 da, Oh da, da. nein. Ey, ein bisschen Schattenboxen, Mann. Warte kurz. Da. Er ist betrunken, versucht zu schlagen. Das muss man sagen, das haben sie gut übernommen von Fortnite, die scheiß Emotes, Mann. Hey, Dragus! Wart, Yes, wart, Bro. ich bring mich auf den gleichen Stand wie dich. Moment, Yes, sauf, Moment. aber du musst zuerst saufen, das kann ich Ja, leider nicht. Gib ist ihm, Bro, okay. gib ihm. Yes, Ja. Bro. Ex, die Scheiße, genau. Ein bisschen, ein bisschen. Ja, das passt. Komm da hier, ich schlag dich schon, komm nur. Wow. Jetzt Komm nur, schön, muss gar nicht weg, wow. Jetzt komm ich, wow. Falls der Ah, du bist ein richtiger kleiner Mike Tyson. Komm da hier, du. Wow. Hey, kommst du auch noch? Dann kannst du auch ein paar an die Schnurren haben, wenn du weißt, was ich meine. Hure Siech. So, einer hat es geschafft, einladen. Weiter geht's. Oh no, ich habe aufgehört. No. Oh, er hat mich auch gar nicht scheiße, das ist ja belastend. Warum so betrunken? Ja, Jay, ladst du noch ein, oder? Nein. Dodge, Warte. you can't me. So, Dann muss Ah. ich dir den Lead geben. ja, voll. Zwei Betrunkene in einem Haus schlagen. Oh nein, das geht doch nicht, Mann. Einfach Ja. Bugs Bunny versuchen zu schlagen. Ja, wir treffen den ja eh nicht. Komm, hör doch auf. Und die Ohren vielleicht ein bisschen. Oh, voll Ohren weggehauen, Alter. Ja. Gerade so. Gerade. Und tschüss. So, Bro, ladst du ihn auch noch ein? Nein, hab ich ja schon lang. Eigentlich Ach so, habe ich dann. angenommen, aber Ja, musst ein paar Mal ab und zu hängt es ein bisschen. Warte nur, ich triff dich schon noch. Ich sehe schon noch 2 Stunden, Alter. Ich hätte dich schon noch. Der betrunkene Zipfellose da, der treffe ich schon, keine Angst. Ja, abgezipfelt. Ja. Ich fange Zuschauer. mit hinten runtergefallen, mit dem Schuh Fresse ist. Spiel ich habe ihn mit meiner Hand. Mir wird immer schwindeliger. Irgendwie glaubt, nein, alles gut oder nicht? Alles klar. Ich habe ihn besiegt. Mein ist Schwanz eigentlich steckt in mit deinem Arschloch. Ich glaube eher dich besiegt. Schon weg. Es ist eher dein Pistolenscheiß, der dort so auflappert, Brudi. Ja, nicht nur das, glaub mir. Also alle in der Gruppe. Nein, Mann, er fehlt noch. Ich sehe nur drei. Voll. Ich bin bei niemandem drin. Eben. Du Und wieder. Und wieder raus. Hat aber gespackt. Gut, alle wieder da Gruppe So, warte, abbrechen, jetzt mal kurz, Alter, hör mal Dingens, kurz auf da rumjumpen, bitte, dass ich dich schnell kann grüßen. Gruppe So, in Gruppe verlassen. einladen. Ich glaub, du hast mich schon. Das ist ja so, Ah, jetzt. jetzt Green Jay in Gruppe einladen. Ich glaub, du hast in mich Gruppe sogar als Freund. einladen. Okay. Wie soll ich kommen? Erste. So. Jetzt geht's wieder nicht, oder was? Jetzt müssen wir einfach ein bisschen rumspammen, wie es geht. Ah, so. So spinnt. Aha, Nummer 2, jetzt noch Nummer 3 und dann sind wir 4 und dann gebe ich Ich fühle mich so schlecht, es sind alle Prestige mindestens 1 und da kommt mir so. Ah, ja. Ja, du machst dafür am meisten Damage gerade. Ich? Ja. So, kannst starten. Boah, wenn du das so sagst, komm ich hure Bock über zum Wechseln. Hör auf mich Was ist das für provozieren. das Waffenaussehen eigentlich? Das sieht nice aus. Mies? Ja. Das ist das vom Elite-Pass. Letzte Battle Pass, glaube Ach Jo. so, ja, den habe ich eben noch nicht überhaupt, ja. Dort hätte ich nur gerne den Das habe ich! Ich habe noch alles davon freigeschaltet. So, jetzt Terra-Eskalation. Ich kann können beenden. 40 bis 50 oder 42, genau. Ich habe alles aus dem Pass. Alles. Kein Problem, Bruder. Ah ja, aber da der geile Helm, den wir gesehen haben, das ist im Fall wieder so ein Gerücht, wo man da bei dem kann, da weißt du, die Missionen dann abgeben und so. Da muss ich zuerst wieder ein paar Sachen dafür erledigen, dass ich den Helm bekomme. Ach so. Voll. Ach so, gerade so. Das findest du geil? Mich hat's angeschissen. Wieso, du kannst ihn nicht gerade brauchen? Ich kann ja nicht. Also du musst das machen, nicht ich. Und für den scheiß Ah, Lack darum ist das fühlst du gerade es Karma, geil, Bro. ach so. Ja, logisch, Ah, das logisch. ist Schwanzlutscher. Du fühlst mich fick dich, du weißt es ganz genau, aber ich liebe dich auch. So ein Zipfelloser. Ey, ich wenigstens keine scheiß Rüstung, das fühle ich. Alter, schaut mich an, Mann. Im Gegensatz zu mir haben die alle scheiß Rüstung, Mann. Ich bin der Und schau einzige mich an. Wahre. Ich bin Ey, Master du bist Chief. Ey, du bist eindeutig im falschen Game. Gang go Halo spielen. Plus eine falsche Konsole. Was machst du da eigentlich? Ja, sorry, ich hab gedacht, ich switche mal. Es hat mich angekackt, die ganze Zeit nur gegen die Allianz kämpfen. Immer Allianz dort, Allianz da, Allianz dort, Allianz da, Spartans tot dort, Spartans tot da, Allianz dort, Allianz da. Ich hab gedacht, jetzt gehe ich da mal ein paar Monster wegbashen, so, das macht mehr Spaß. Aber hättest du nicht noch ein paar Knarren von dir können mitnehmen? Das sind ja von mir, Alter. Hast du meine Alien-Knarren nicht gesehen? Die haben mich in das Game hineingebracht. Sie haben gesagt, sie wissen nicht, wie sie es wollen einstufen und haben darum gefunden, ja gut, dann geben wir es der Fortuna-Fotze zum Verkaufen und nennen es exotisch. Alter, du mit den Karren immer. Alter. Warte, der andere hat auch so einen, der nur auf die Fresse fliegt. Oh. Au! Direkt in die Fresse. Au. Ich hasse die Embermane. Aber schau dem seinen Kopf an, ich glaube, der ist auch von der Allianz, Bro. Der sieht ein bisschen aus wie dort die Eliten, Mann. Aua. Einfach in Hundeform, du Hund. Du Hund. Ja. Bisschen Fick muss sein. Dann kommt das Sperma von ganz allein. Es verklebt Nein, dir jetzt kommt dein der Auge. irgendwo ab. Das ist Oh. ekelhaft wie Sau. Geh du, geh du. Irgendjemand ist schon mounted, alles okay. Ah, ich kann irgendwie bin nur jetzt auf der Sprungpad, ja. Alles cool, gib ihm. Probier, jetzt hast du mal testen, Ja, wie es lucky. geht mit X. Wenn deine Ausdauer runtergeht, kannst du mit X. Wenn du siehst, sie ist fast unten, mit X gumpen, ein bisschen in der Luft rumschwirren und gut zielen, du kannst zielen und dann R2 drücken und wieder auf ihn drauf landen. In der Zeit, wo du in der Luft bist, tut sich ein bisschen Ausdauer aufholen. Ah ja, der Jagus, seit wann bist du eigentlich kein Kettenklingenheini mehr? Seit es Eskalationen gibt, ich liebe den, seit es die ersten zwei Eskalationen gibt, wir haben eben dort nicht mehr zusammen groß gespielt, ich liebe Axt. Ah, okay. Aua. Komm schon, gib Knockout. Woo! Jump. Ja, gib ihm. Eins, zwei, Jump. Ich habe zu wenig Ausdauer. Scheiße, jetzt hat er mich aber gekickt. Aua! Alter! Nein, sorry, ich habe die Spritze benutzt. Ich habe wieder vergessen, dass wir auf Eskalation sind. Okay, egal, egal. Nein, es ist nicht egal. Ich habe Schande über mich und meine Familie gebracht. Das Einzige, was ich jetzt noch machen kann, um das wieder herzustellen, die verlorene Ehre, ist Seppuku. Also, Ah, ja, warte mal, aber auch nicht falsche gewusst, wie Religion. springen. So. Es läuft. So. Das heißt, da wird nur das hässliche Scharok-Viech kommen. Rante, rampante. Boing, boing. So, ich bin da mal am Warten. Wir haben den Pangar und den Feuerscharok. Du sagst mir, hüpf nicht um mich herum, aber was du nicht weißt, ist, eigentlich bin ich Mario. Ich habe nur Master Chief richtig geklaut. Ich. Wichser. Nein, nicht getroffen, was soll Au! das? Nein. Ey! Hast du meinen Kriegsschrei nicht gehört? Hat dich das nicht beeindruckt, Hurensohn? Ja, hau nur ab, du Nottenkind. Ich fick dich schon noch. Yes. Ich weiß, wo die Sus wohnt. Ich schwör. Nö, hat mich fertig. Alter, wenn der Sharok da nicht ein bisschen aufpasst, dann kommt er ein richtiges Problem über. Dann schaue ich, wo er wohnt, und dann beobachte ich seine Schwester beim Duschen. Ich kratze mir dabei mit einem Messer übers Gesicht. Ganz fein. Und starr sie an. Und ich schaue, dass sie mich immer sieht. Dass sie weiß, dass ich immer dort bin. Und er kann nichts Wow, dagegen der machen. Wichser einfach von hinten gekommen. Hm. Oh, Dragus! Nicht sterben! Drecksviech. Au. Oh. Bin gestorben. Hey, du brennst. Ist das nicht ein bisschen heiß? Aua. Passt noch. Aua. Okay. Aua, Nee. aua, aua. Tut doch weh. In die Fresse, Bölzen dir, in die Fresse, Bölzen Tier. Ganz ruhig, ey. Hey, was Sünnet haben wir gemacht. Ja, Mann, hast du gesünnet, Jade? Ja, Mann, ich bin stolz Ja, auf dich. Brudi. Hast du gut gemacht, sehr gut. Ein bisschen Synergy muss sein. Dann kommt der Spaß von ganz allein und die Vorhaut ab. Nein, gang doch nicht weg. Nein, jetzt hat er mich gekillt. Ist nicht gut. Scheiß Böller. Au. Ach du Scheiße, was ist das für ein Dreher gsi? Ah, der andere hat Beyblade gemacht. Bist du mit dem Schwert rein? Ja. Okay, Scharok ist tot. Ist die Cool, Waffe cool. mit dir ab? Alles gut. Ist auch schon Stufe 0. So, dann Hier, macht's. und wie findest du das neue gemachte? Hey, das sieht schön warm aus. Hast du ihn? Gut. Ich glaube, irgendjemandem sein Nasenloch pfeift hart. Ja, jetzt, wenn du das sagst, man. Achtet man sich drauf. Ei, Ja. okay. Jetzt nicht mehr. Der irgendjemand hat aufgehört da zu pfeifen oder aufgehört zu schnaufen. Eins von beidem. Also bitte nur aufhören zu pfeifen. Oh, wie das für mich, Brudi, bist du stolz auf mich, hä? Ja, Mann, Alter, wenn aber Schnaufen nicht mehr richtig wäre. hart, Alter. Du, Bro, ich hab fast Tränchen in den Augen vor Stolz. Sehr gut. Das will man hören. Du bist ein richtig guter Synergy. Du Hund. Bitte geht's. Sehr gut. Sehr gut. Ihr macht mich so stolz, Jungs. Miet. Aha. Quillshot, glaube ich. Cool. Cool. Ich hoffe, ich verrecke jetzt nicht. Ja, das hoffst auch nur du. Ich meine, ich hoff's auch nicht, Bro. Ja, ich habe eben so ein Ding, wo... Wow, Magic Mushrooms. Hebt die Fresse, gehen go fighten, ich bleib da. Okay. Ich verstehe dich, Brudi. Wow, das kann man. Oh, cool. Nicht gewusst. Jungs. Ah ja, der Agus Film Oh, eigentlich shit. gut gewesen vorher. Ja, Mann. Ich habe irgendwas geschaut mit Hänsel und Gretel auf Netflix. Ist neu draussen gewesen, aber er hat's noch Ah gut ja, gemacht, muss doch, da, sagen. das mit dem Magieaufsichtsamt und so, gell? Genau, Brudi. Ja, den hab ich auch genau. gesehen. Der ist noch geil, Alter. Ja, voll, habe ich mir dann eben auch gedacht. Voll, voll. Also gut, ich muss Mag sagen, keinen ich bin natürlich Ich habe aber auch den verfixt neuen old gewesen, Barbie-Film. aber... Brudi, ich habe auch den neuen Barbie-Film gesehen. Also, Ich finde im Fall, also weißt, ich habe als Kind mich schon immer über Leute lustig gemacht, also auch über Mädchen Nein. lustig gemacht, die mit Barbie spielen, aber den Film an sich habe ich ehrlich gesagt gar nicht schlecht gefunden. Gut, also da, das ganze Liebesgedöns da, das, ja, ich kann nicht können wegen der Dornen. Ah, geh weg. Nein. Das ganze Liebesgedöns da hat ein bisschen Ei, aufgeregt. ei, Aber ei, sonst ei, ist zum ei, Beispiel Barbie und der Nussknacker Honey. da immer Achtung, auf Achtung. Super RTL Rolle, gelaufen. Rolle, Rolle. So etwas habe ich mir Jetzt, tatsächlich nächste, angeschaut, nächste. damit, Mann. Wo bist du, Bro? Da hinten. Gut. Ah, er kommt gut. Teilweise auch, weil nichts anderes im Fernsehen gelaufen ist, aber ja, heutzutage habe ich genug Gras, ich würde es mir wieder anschauen. Also. Außerdem sind wir ehrlich, Leute, so wir als Männer, wenn Barbie echt wäre, würden wir sie alle wollen bumsen. Ja, irgendwie hat Echt gut ist, ne? Ja, es gibt ja genug so Barbie-ähnliche Frauen und komm, ja. Man sagt dann Also, zwar willst du schon auf amig so, irgendwas so raus, eine oder was? Barbie-Puppe und so, aber ja, doch, ich habe letzte da so eine gesehen zum Beispiel, die hat sich aber durch OPs, weißt, hat sie sich so zu einer Barbie-Puppe machen lassen. Scheiße, fast Voll. Alter, ist richtig krank gewesen. Nein, Digga. tot. Ja, ich probiere da gerade ein bisschen aufzuheilen, aber Egal, ich nehme Spritze. Komm schon, heil, heil, heil. Yes, und jetzt. So. Scheiß Hure. Abficken. Ich sich die Wurzel will verwutschen. Okay, also, wie gesagt, eben da so eine Barbie-Fotze, so hat sich wirklich zur Barbie machen lassen, Alter. Mit OPs und allem, ey, die sieht jetzt richtig krank aus. Und dort ist es dann wiederum so, die sieht überhaupt nicht so aus, wie man sich dann eine Real-Life Barbie würde vorstellen. Die sieht einfach irgendwie abartig creepy aus. So, nicht Einfach nur wirklich, hässlich. Ja, nicht mehr wirklich bumsbar, Alter. Das ist wirklich creepy. Denkt dann aber, sie ist schön. Komische Frau. Yes. So. Ja. So, nächstes Thema. Über was kann man sonst noch reden? Pokémon. Reden wir über Pokémon. Ja. Was ist euer Lieblings-Pokémon? Smoker, was ist dein Lieblings-Pokémon? Stalos. Stalos läuft. Der Argus, was ist dein Lieblings-Pokémon? Genau, gleich wenig gar nicht mehr. Mewtwo, der Lugia und die neue, ich kenn die aber gar nicht, Mann. Ja, die neuen sind Eins scheiße, von den ich meine zwei. jetzt auch eher die alten. Okay, Also dann Mewtwo Alter. oder Mewtwo. Easy, easy, geil, geil. Und du, Diego? Ich habe keine Ahnung von Pokémon. Schäm dich, verpiss dich aus meiner Party, Alter. Sorry. Komm erst Zumindest wieder die erste, zurück, gut, wenn je nachdem wie Ja, alt wo das bist, Pokémon Mann, ich mein. eigentlich so richtig in war, bin ich eigentlich so, keine Ahnung, 7, 8 gewesen, Alter. Ja, Oder 6, 5. hättest du das müssen schauen? So alt bin ich dort auch gewesen. Wie alt bist denn du? 14. 14? Okay, ja, nein, dort ist das andere Pokémon dann in gewesen, wo du so 6, 7 gewesen bist. Wo ich 6, 7 gewesen bin, ist noch das alte in gewesen. Das, wo der Smoker und der Argus auch kennen. Mit Pikachu. Ja, Mann. Ja, Aber gut, der ist Pikachu immer kenn dabei. Voll. Der ist Ah, immer ich leb, dabei. oh mein Gott. Einfach lost sehen. Ey, die fucking scheiß Schweine gehen mir so dermaßen auf die Eier. Ah, mach Body Slam. Scheiß. Au, du, wo. Ah nein. Nottenkind. Ich glaub's ja nicht. Leute, ich habe langsam im Fall keinen Bock mehr auf die Eskalation. Ich wäre froh, wenn wir nachher ein bisschen jagen gehen einfach. Rudi, wir haben Was jetzt ist schon das keine Eskalation gemacht, ist doch gut gegangen. Au. Es ist eigentlich das gleiche wie bei der Jagdgrund mit den Events, wo zwei Viecher kommen. Oh, ich komme. Ja. Nur das Problem ist, dass da ab und zu Fuck richtig this assi shit. Kombos hat. Egal, Fuck this shit, I'm out. Nein, nein, nein. Also die ich machen muss das ehrlich schon. sagen, ich bin ein bisschen zu schwach für das und es nervt mich ein bisschen. Nein! Was für Einfrieren! Aua. Ja, aber Rudi, zieh mal die Nase auf, nochmal, deine Nase pfeift. So. Wo? Ja. Au, ich bin wieder Ah. tot, Alter. Ey, Apropos Nase pfeift, ich bin so doch so ein Nasenloch, Mann. Neue Beleidigung. Du Nasenloch. geh mal weg! So. Nein, Nein, schön. nein, nein. Ah, ich bin im Rage. Ah, scheiße, aber es hat mich gekillt. Damit. Come on, come on, come on. Nee, ich muss irgendjemand will haben. Irgendjemand will haben. Ah! Ah, der andere. Achtung, Schweinli Mann. Und Vogel von oben. Nein, jetzt hat er sich. Egal, ich kann sonst noch drei Spritzen. Oh, jetzt müssen wir eh Spritzen nehmen. Ja, Es ist voll. auf Max gefahren, aber jetzt sind wir auch hure schnell tot. Wichser! One-Shot durch Schild und alles. Mein Gott, und Damage ist erhöht von denen. Genug. Ja, ich glaube, das lassen wir mal. Hä? Ja. Ich glaube, da müssen wir wirklich die Waffe auf Max haben. Sorry, ich habe halt noch keine. Alles gut. Ja, mich schießt es eben gerade ein bisschen an zum Speer wechseln, weil ich wirklich Knarren will aufleveln. Ja, bitte. Aber dann gehen wir Jagdgründe. Weißt du, wie Ja, ich eh. Voll, voll. Aber Yeah, yo, jülülü, jülülü, dü, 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 jülü. Cool, dann kann ich ja wieder den. Ah. Die Leitung übergeben. Easy. Tust du übergeben der Leitung tun an irgendwen? Hauptsache, du übergibst nur der Leitung und nicht dich. Spielt keine Rolle eigentlich, ich kann sie ja behalten. Ja, nein, ich meine, diese spielt schon eine Rolle. Ist nicht so toll, wenn er übergibt sich. Ach so. Ja, ihr seid viel schneller damit. Ach so, ja, so, dann gib. Hadi. So, da hat sich jemand freiwillig bereit erklärt. Ja, das war der Türke. Oh, ich habe Kopfgeldmarke bekommen, eine Sekunde. Das ist eine Ausrede. Ah, nein, warte, ich kann auch. Du hast recht. Aha. Ja, sorry. Jetzt, Weißt du, wenn ich etwas sage, dann stimmt safe. Aber bei dir, ich ja, weiß nein. nicht. Ja, 100%, sorry. Es tut mir leid, hast ja Alles recht, gut, fick dich. kein Ding. Ich hab dich auch lieb, Mann. So, jetzt So, extra schnell Jagd starten, Jagdgründe, schnell, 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 und zack, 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 Turbo machen. Was machen wir? 12, 15, 13, 16, 14, 17? Meine Waffen sind auf 15, machst einfach irgendetwas. So. Ja, dann machen wir 14, 17, das ist bei mir noch geil, oder 15, 18. Machst mal 14, 17. Aber der hat viel Boreos. Nein, sorry. Also. Hast du Nein. Angst vor Boreos? Ich verstehe, Ich der habe ist das kalt. Viech nicht gern, Mann. Ich habe das Viech nicht gern. Ja, Mit seiner Eisrüstung. Sie haben es zwar ein bisschen überarbeitet, aber immer noch. Ich habe es nicht gern. Ja, same. Verstehe schon. Alles gut. Das ist so wirklich mein Hassviech. Alles Einfach gut. nur wegen dieser Eisrüstung. Und es geht schon los. Das ist wunderbar. Ja. Aber weißt du, wieso der Boreos so scheiße ist? Wegen der Juden, die sind schuld. Die sind immer an allem schuld. Das ist so ein Idiot, weil. Aber du darfst das sagen. Ja, aber ich darf das! Das ist der Vorteil. Ich darf Judenwitz und ich darf fette Witz machen. Das ist nice. Doof ist, dass ich nicht schwul bin. Das wäre cool. Man könnte da auch noch Witz drüber machen. Aber man kann sich ja nicht alles aussuchen. Aber, ist okay. Ja, und Asiatenwitz wäre auch noch cool so. Gut, das Beste wäre natürlich, wenn ich Truhe. Ein fetter jüdischer schwarzer Asiat wäre. Ah, ein fetter, schwuler, Oh, Helium. jüdischer, Wenn wir schwarzer Helium machen, Asiat. da oben ist schon mal Dann eine könnte ich Truhe. mich so über so gut wie Helium alles ist lustig machen. Okay, machen wir Helium. Ja, mir ist Oh mein egal, Gott. Die haben beide schön geschmolzen drin. Brennen tun wir auch nicht, also. Ja. Axt nicht würde missen, war es einfach. Ja. Oh, Moment, ich höre die Ruhe, also alle, die die Ruhe wollen, zu mir kommen. Wo bist du? Ich habe schon zwei dort hinten, die zwei habe ich schon. Ah, easy. Noch mehr geschmolzen, nice, so komm. Wait, wo ist die zweite? Eine ist unten und eine weiter rauflaufen. Ich zeig's euch sonst nachher im Fight. Weiter rauf. Die unten habe ich. My life be like, ah, Ah, da. Die können wir nicht aufnehmen, sehr schön. Wo kommst du da? Zu mir, ne? Ah, nein. Aua. Falsch gelaufen. Bam, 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 Schade, bam, dass ich bam, keine bam, Knockout bam, bam. Wie weit kann ich eigentlich hinter und zum noch Schaden machen? Bis, denke ich, sogar da hinten treffe ich ihn noch. Gangster, Alter. Gangster. Ja, das Mod ist eben nice. Ah, da nicht mehr. Okay. Ey, Beyblade, beruhig dich, hä? Ja, bis die Energie weg ist, oder? Ja, logisch. Am Schluss kannst du glaub noch so einmal draufhauen, wenn es mir nicht täuscht. Ja, doch. Ja, für Dreieck oder Viereck müsste ich nochmal gucken. Ich kann sogar glaub nur mal den Skill sein, ich habe aber keine Ahnung. Auf jeden Fall ja. Irgendwas kannst du machen. Hey Jungs, dort hinten ist so ein Ghost Diego, der fightet irgendwie einfach nicht mit. Ja, Nein, schau, ich der bin steht da überrascht. einfach nur so rum, Mann. Entschuldigung. Maybe buggy oder Ja, ist so. nicht okay, Alter, ist nicht okay, Mann. Das sind immer die, Das weißt ist du, die ein Bug. reinkommen und sich aufziehen lassen. Darum bin ich Level 19 und krieg am wenigsten XP von da. Aber ich habe halt jetzt so zwei Real Talk höchste genommen, gell? Es wird nur noch eins höher gehen. Ja. Ja, er kommt trotzdem am wenigsten EP von uns über. Das ist so. Irgendwie so 20 oder so krieg ich von dem. Au! Aha, da ist etwas ab. Bist stolz, aha, haben wir es geschafft. Oh, du hast ihm den Pimmel abgehauen, geiler Siech. Alter, hast du eigentlich gesehen, wie ich den Stream genannt habe? Das Kastrierer-Team, Bro. Ja, ich habe es Ah, genannt. na Ich doch hab es 70 gelesen. wohl. Ja, logisch, weil sie das zweithöchste ist. Ich glaube, bei den anderen sind es 90. So, Ich gut. brenn. Ich brenn. Muss ich jetzt noch die Tour go zeigen kommen? Nein, ich hab's gefunden. Okay, cool. Ah, ich Nächste komm grad wieder. Flug ist 200, 100 Meter Ja. down irgendwo. Cool. Oh, da hat es zweite Da, Kiste. oh, da hat es ein Spezialevent. Warte, wo ist es, wo ist es? Wo ist das Heilzeichen? Heilzeichen kaputt machen. Da hat es ein Skarn. So eben von dem neuen Update. Aha. Schon kaputt, Lebensraub und blablabla. Ah, läuft, Und wieder läuft. heilen. Aua. Friss diese Chabom. So. Düse. Aua! Wallenhuse. Oh, da ist einer tot. Ich kann Ah ja, Jungs, haben ihr eigentlich am 22. schon etwas vor? 22. Was ist das für ein Tag? Ich weiß gar nicht, warte, ich muss kurz schauen. Aua. Es ist ein Donnerstag. Ja, schaffen, Brudi. Okay. Ja, weil wegen ich han eben Geburtstag dann diese. Ja, am Abend dann einfach. Voll. Ja, das geht safe, aber. Chillig, läuft. Und so kurzfristig, die lassen mich für das nicht frei, ich kann die Ja. Er hat noch hure viel Leben. Ja, weil ich und der Kollege haben eben gefunden, wenn wir ein paar Leute zusammenbringen, dann gehen wir so in den Wald, machen ein bisschen Feuer, grillieren ein bisschen, saufen ein bisschen. Und wenn wir eben nur so ich und er gewesen wären, dann wären wir wahrscheinlich ein bisschen in die Stadt und hätten ein bisschen Ego-Party gemacht. Und du, Smoker, Zeit? Ja, noch nicht vor. Chillig. So. Ja, 25 wird man schließlich auch nur einmal, oder? Voll. Das Vierteljahrhundert. Ich schwöre. Weißt du, jetzt ist noch alles gut gewesen, ab nächstes Jahr geht's dann auf die 30 zu. Das macht mich dann traurig. Das Jahr geniesse ich noch. Jetzt bin ich in der Mitte. Ich bin schon über die Dritteljahrhundert. Ja, ich weiß, Bro, ich weiß. Diese Heart, diese... Aber du weißt, man ist nur so alt, wie es auf dem Ausweis steht. Wie du dich fühlst. Fühlt sich 80. Ja, das sowieso. Hat mir jetzt 40 gegeben. Nächste Viech ist gerade da hinten. Ja, chillig. Ja, dann frage ich dann noch einen anderen Kollegen, ob der auch Bock hat. Der Top Nice. Tuning, falls ihr den noch kennt. Der Blasmir ist da. Hä? Was? Nein, Top Tuning, nicht Blasmir. Oder? Au. Ah. Jetzt macht er auf mich. Warum machst du auf mich? Jetzt hast du doch schön gegen ihn gemacht. Ah! Das finde ich nicht nett. Oh, komm, oh, schnell angreifen. Wichser hat er mich gekillt. Egal, komm, wir haben ja da. Wow. Wie jetzt? Ah, wir können nicht heilen. Der Heilstein. Oh. Dein Ernst? Ich bin da alle am kaputt machen, Mann. Genau den habe ich noch nicht, oder was? Doch, Bitte. doch, jetzt schon, aber Ah, vorher. gut. Das ist das Problem gewesen. Das ist das so neue Shit. Oh, was läuft? Das ist der Stark, ja? Ja, der Hochi. 18. Wow, wie null Leben und ich lebe noch. Nein, ich hätte dich jetzt einfach sollen heben, sorry. Ist bei euch alles okay? Kommen Oh. dir klar? Was ist das? Oh, Alter, voll die Lasershow, Mann. Sind wir da am einem Pink Floyd Konzert oder was? Ey? Und der Geht schon. Ding Ja, ein ist schon gut, ist schon Special gut. Musst mich nicht heilen. Chill. Er kommt gerade wieder dort hinein. Wow. Ja, Rabum! Ah, come on, hat er nicht noch. Lass mich raus. Yes. So, Gut jetzt gemacht. Komm da rein. Nein, nicht weg, nicht weg. Ah, dort kommt er. Da hinten. Nice. Ah, machst du das auch immer mit dem L3? Ja, voll. Gerade bei jedem Viech, der so komisch verschwindet. Nur ab Ja, und zu. Voll, Mann. Bei Paaren geht es ein bisschen länger. Zum Beispiel bei dem komischen Schattenkoschei. Vorhin ist es länger gegangen, bis Ja, es bei wirklich Mizi richtig doch auch, angezeigt hat. Alter. Ja, genau. Scheissdreck. Aber egal, mit dem Mizi klappt's. hat einen Drecksau, ich schwöre, Alter. Nein, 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 Rolle. Scheiße, ich bin draussen. Komm her. Bom, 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 ka, bom! Knockout. Yes. Oh. So. Ja, I like it a lot. Also, meine lieben Zuschauer, wenn ihr auf Knarren steht, dann gönnt euch die fucking exotischen Knarren. Das sind verfickt geil. Wieso geht das fucking Horn nicht kaputt? Na, soll ich aufs Horn schiessen? Irgendwie zeigt es aber nicht keine geile Zahlen mehr, oder nicht die ganze Ja, doch, Zeit. doch. Geschockt, nice. Voll. Er geht wieder, er geht wieder. Da. Da durch. Ah, da, gerade vor meine Fresse, okay. Läuft. Scheiße, oh, Knockout, Knockout, komm schon. Yes. Nice. So, ermächtigt, schön. Latte Scheiß auf. Gönn dir und jetzt kabum wir in den Arsch. Kabum! Ah, hat's nicht gebracht, okay. Ist noch zu stark, alles klar. Okay, ja gut, dann halt. Next try, komm, komm, komm. Ermächtigen, ermächtigen. Und, au. Jetzt Schön, ist es Horn ist weg. Nice one, nice one. Jetzt tu nachladen, ermächtigen, schön. Gut, ach so, er ist schon tot, alles klar. Yep. Und 14. Ja gut, schnell gegangen, oder? 19,5. Cool, gleich 20. Mhm. Davor ist ein Event. Event! Event! Insel Event! Insel Event! Ja, Dragus, ich habe das mal extra Rücksicht auf dich genommen und nicht wieder das Headset in die Fresse gesteckt. Ja, ich weiß, Rudi, das kommt so schlimmer. Oh, Das ist auch schade. Ja, aber Yes. weißt du, das Ding ist eben, der Smoker findet's cool. Darum mach ja, ich's es gern tönt auch weiter. nice, aber Tönt ihn an. Oh, es sind ein bisschen. Das klingt geil. Oh, ein Scharok. Wie Action im Headset. Geiles Siech, Mann. Insel Event! So, geben wir ihm. Oh, ermächtigt. Böllere in die Fresse. Do, da, Schebom! Vergiss nicht, deinen Angriff noch zu machen, da. Yes. Wie viel macht der eigentlich Schaden? Der letzte Hit von dem Blade Blade Ding da. Keine Ahnung, ich schau das eigentlich gar nicht. Same. Er macht's einfach. Ich schwör, Mann, es macht Macht Schaden, dann schon ein bisschen das Schaden. passt schon. Schön. Alter, da weg, du Kackköter Viech, Mann. Solange es Ey, Schaden jetzt, macht, ist gut. Oh, come on. In die Fresse böllt sich dir, du da, du da, du bist ein kleines Pölzentier und jetzt liegst du tot. Ah nein, noch nicht. Scheiße. Nice, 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 nice. Au, weniger nice. Fick deine Mutter, Alter. Fick sie. Scheiße, Scheiß Hund. Fick sie, Scheiß fick sie, fick sie! Ja, wo bist du da? Ja, cool, ich kann wieder aufstehen. Ja, vielleicht sollte ich mich noch heilen. Jetzt heal dich. Ah. Wow. Das ist Glück gewesen. Also jetzt gerade nicht, aber das vorher. Auf den Schwanz, los, kastrieren, auf den Schwanz! Ja, Brudi, jawohl. Auf den Pimmel! Los, schiessen dem auf den Pimmel! Ja, Mann! Schön. Schön gemacht, Bro, schön gemacht. Bin stolz auf dich. Wer ist ein guter Ergus? Dragus? Sehr. Ich liebe dich auch. Ja, Mann, über alles, Arschloch, Brudi, Wichser. über alles. Arschloch, Wichser. Ja, these are things you just can't say if you have a brother for life. No, Sonst ich bist du am Arsch. Ich kann lieber verbrennen als dich eben. Ah nein, jetzt hast du können aufstehen. Oh, Achtung, So, jetzt sollte so, ich verlieren. Oh, Bam, schon ich bin wieder da. Au! Ich bin fast wieder down. Ich bin fast wieder weg. Heale, ich bin full life. Nice one. Alter, schau ihn an, einfach mit seinem abgehackten Zipfel, zeigt auf ihn und lacht ihn aus, zeigt auf ihn und lacht ihn aus. Hallo. Nein, wo ist die Axt jetzt noch? Rtz. In die Fresse und jetzt böllern wir dir nochmal meine schönen Bömbeli überall an. Friss du Hund, stirb du Hund. Mein schön Combo gekillt. Schön, schön. Opfer. Ei, ei, ei. So. Ah, ich geht noch weiter. Hoppala. Ich kann gerade wollen noch mal Alle Reste trinken gemacht. oder so. Ja gut, dann bleiben wir halt wieder einen Moment beim Wasser. Läuft. Joch! Oh, Skull. Ja, ist ja gut, Hurensohn. Ey! Pfui! Böses Hundi. Au! War das? Au! Ey, ey, jetzt kommt mal runter, Mann! So, Fritz in die Fresse. Dann zu ihm gehen, ermächtigen und aufladen, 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 aufladen. Schön. Jetzt haben wir da wieder meine Bömbeli, bölzen auf ihn drauf. So, ein paar dürften unter seinem Panzer sein. Schön. Nice one. Dem tun wir gerade richtig weh, Alter. Dem ficken wir gerade sein Leben, Alter. Wir dehnen sein Arschloch auf 3 Meter Breite, Mann. Au! Okay, er hat sich gerecht. Schwanzlutscher. Nein, der Wichser. Dankeschön. Nein! Ich muss schnell Ja, ich kann mich jetzt gerade wieder heilen. Okay. Wow, direkt die sind fucking. Urzeitlicher Behemoth. Tja. My life be like, ah. Denn ich habe jetzt ermächtigte Schuss. Kabum. Nein, nein, nein. Ah, du Wichser! Ah, danke schön. Wir haben immer noch nicht, mein Gott. Ich Ja, kann's jetzt aber gerade. Ja, man merkt einfach noch, meine Waffe ist schwach, sorry. Alles gut, Brudi. Meine ist nicht besser. Same. Sind doch alle scheiße. Nein, aber der Dragos macht einfach mit einem mit so 3000 Damage, denkt mir so an. Nein, der Dragos Nein, ist nein, das ist scheiße, noch der nichts, Smoker Mann. ist scheiße, Das du ist bist der scheiße und vor allem Tag ich bin 10.000 scheiße. Versteht Nicht ihr? mal ein Prestige für das ist der. Wir sind einfach alle scheiße, darum zocken wir ja Früher miteinander. hat man ja. Wir brauchen die Waffen uns. können überladen. Gemeinsam scheiße ist besser als allein scheiße. Okay, ich sollte meine Rede vielleicht vorher einstudieren. Kann sie nicht, okay. Yes, sie nicht. Ha! Nice Jetzt one! willst du wütig werden, du Scheißviech. Jetzt Immerhin, willst du in wütig dem werden. sind wir gut, in dem sind wir gut. Und zwar wir alle. Beschneiden können wir. Achtung, Achtung, jetzt jumpt er um den Hund, oder? Oh shit, ich hätte Ich bin ein Känguru, ich bin ein Känguru, Achtung, Achtung. ich bin ein Kängu, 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 Känguru. Oh yeah. Jungs, sagt mir, wieso sind wir so scheiße? Wieso ist er noch nicht tot? Ja, weil das ist ja Endgame, Er will was wir da nicht jetzt so sterben. gesagt machen. Ja eben, und wir bringen ihn noch nicht down. Wir sind so scheiße, Alter. Ah, damn it, ich hätte es fast geschafft. So, Ich bin grad oben, musst nicht mehr, Brudi. Okay. Okay, also der Dragos hat keine gute Antworten für mich. Smoker, warum sind wir so scheiße? Wir sind nicht scheiße. Dragos, komm, du hast die Antwort versaut. Ah, Bombtime, Brudi, das ist das Problem. Jetzt machen wir Bombtime, dann Oh, läuft das wieder. oh, ach so. Glaub mir. Okay. Ja, natürlich. Ich meine, hallo. Entschuldigung, Entschuldigung, ich hab gedacht, das könnte an mir liegen, aber ich bin mir nicht sicher gewesen. Schau, sogar der Smoker stirbt gerade ab der Aussage von dir. Nein, bitte, jetzt komm. So, was haben wir jetzt? Noch 4 Kilo, oder dürfen wir unsere Belohnung? Ah, Belohnung, sehr schön. Ah, super. Gut. Wo ist Hab nächste Bombtime Viech? gemacht. Sehr gut. Ja, Mann. Oh, 2 Steinerzsplitter. Oho. Ja, ich hab einen elementaren Ja. Wutpimmel bekommen. Yeah. Da, 160. Ich glaub, auf dieser Map hab ich noch gar nicht gesehen, irgendwie. Nicht verrecken. Alter, Corona, Mann. Ha, Corona. Da vorne sind schon zwei am Fighten. Da ist wieder so ein Viech. Ja, dann Und machst du mal die Sühne. Synergy, oder? Valomir wieder. So, Quest Fortschritt. Ah, nein, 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 sorry, wo ist die Kopfgeldjagd, Heimwacke? Kopfgeld annehmen. Kopfgeld aussuchen neu. So, jetzt können wir auch wieder zeigen. Haben wir da Brand oder Schock Behemoths? Brand, ja. Ja. Jo, super. Gut, Belohnung erhalten. So, Oh, Wichser. geben wir mal cooles Zeug. Ui. Der Battle Pass ist jetzt nicht so geil. Nein, wegen den Münzen, die du bekommst. Und alle Battle Pass werden jetzt so sein. Okay. Ja, aber weißt du, auch das Zeug, was du so da Rüstung und so was bekommst, ist nicht so geil. Eben, meine ich. eben, weil es gibt noch andere Rüstung. Ah ja, das habe ich gesehen, das habe ich gesehen, voll. Eben wegen dem werden jetzt alle Battle Pässe so sein. Das ist nicht geil. Eigentlich keine gute Idee. Wo sind ihr Jungs? Ich fighte da alleine gegen so einen Hellion. Ich glaube, ich bin am falschen Ort. Ich gebe jetzt mal dich und dann gehen wir zu Ah, ihm ich runter. bin. Okay, dann komm, jetzt gehen wir zum Helion runter. Das schaffen wir. Ja, safe, Alter, das ist nicht schwer, Mann. Nein, ich Jetzt meine nicht, dass zuerst zu die dir Ruhe. runterkommen, meine ich. Also, Wenn zu dir runterkommen. Bei dem Blasmir Valomir. Hoi Diego! Hoi, hoi. Hallo! Ciao Diego! Hoi Diego! Hoi, hoi. Oh shit. Danke Diego! Bitte. Let it drift. Fidget Spinner. Kabum! Sehr schön. Ritz. Wieder rumschreit. Jö, ich find das süß, wenn er so quietscht. Ja, wie so ein kleines Meersäuli. Oder da, weißt du, die Flugviecher von den hure komischen blauen Indianer Oh, von dem sehr Film schön. da, von dem Wie ist das? komischen Pandora-Planet da, Avatar. Da, die Drachenviecher da, die machen das so. Ich weiß nicht, ob das gut ist, wenn ich nochmal einen Energy Drink trinke. Definitiv nicht. Nochmal. Das Nochmal, ist okay, nicht komm, nachher. Immerhin bin ich nicht müde. Ich bin abgefuckt, stoned, aber voll wach. Cool. Das ist immer gut. Ja. Boah, da ist ein Baum. Da kein Viecher mehr. Nur noch der Blasmir, also wieder retour. Tja, Ah doch, das sind wieder gespawnt. Da vorne ist gerade eins. Kann passieren, kann passieren. Drei jetzt wieder gespawnt. Ah, wieder ein Helium. Brauchst du noch mal ein Feuerviech? Ja. Gut. Ah nein, Quatsch, warte. Doch. Alter, fuck, ich brauch 8 Frost oder Schock und 8 Brand oder Schock. Hat's da vielleicht irgendwo Schock? Ja, keine Ahnung, das sind eben die Eskalationen einmal geil gewesen, finde ich. Aber wir können ja einfach auf ein Gebiet gehen, mit nachher mal schauen, weil das hat ja auf jedem Gebiet irgendwie, das ist ja jetzt verteilt. Das heißt, irgendwo wird es ein Gebiet haben mit mehreren so Schockviecher drauf. 100%. Ja, voll. Und sonst wird das richtig geschissen. Aber da hat sie jetzt auch Helium und Valomir, sieht ja nach Wüste aus. Wow. Kablamo! Aua. Aua. Arschloch. Warum? Ich hasse es, wenn ich genau dort hin ausweiche, wo er hinjumpt. Ja, geil. Wenn jemand liegt, ich komme, sag doch etwas. Sorry. Aha, passt, Ja. passt. Nein, ist nicht gut. Hab ich's grad Ja, gesehen. ist doch da mit gemütlich kurz Pause machen, so bis da die Spritze wieder da ist. Mich nervt das. Schon. Der Ja, Zeit voll. kann man schön kurz da einen Hit vom Joint oder von der Oh, Bong nehmen. Nice, geschockt. Gebrochen, alles Mögliche grad. Very gut. Weißt du was? Und ich Ich muss pölze noch mir jetzt noch yes. da meine Kabums in den Arsch. Tot, ja. Ah, schön, schön. Er wurde entpimmelt. Oh, ich kann auch ein Ding ab. Fertig. Ich gehe wieder in eine andere Party, okay? Voll Okay. easy, gönn dir. Sicher, Ciao, ciao. Tschüss. Da oben jetzt glaubst du nochmal ein Helium. Aber Ah, da müssen wir wieder die huere Dinger da zerstören. ja, zumindest das mit dem Viereck, das Heilzeichen, das ist so. Das können wir uns nicht mehr heilen. Ja? Okay. Der Wichser da vorne. Ah, ist kaputt. Aber Und für was statt das Dings X amix zum Benutzen? Bei diesen Du kannst es wieder herstellen. Gibt dir auch Bonusse, wenn du eben weißt. Wo Wichser killt. Ja. nee. Das nennt man Ja. jetzt Primal Behemoths, die Viecher. Ja, voll. Urzeit Behemoths. Genau. Ah, du machst, okay, dann weg da. Opfer. Kannst nicht zielen mit dem Pimmel. Oh, Wichser. Ja, geil. Wo bist du? Er Da. hat mich da hinter der Felsen gejagt. Und dann hat's eine fette Horde Schweinli. Nein, sie kommen. Hallo. Achtung, da hinten sind Schweinli. Ja, gehen wir wieder rauf. Pelzen wir ihn über den Haufen, oder? Di, di, di. Wow. Ah, hör jetzt nicht auf da, das ist aber nicht... Hey, hey, hallo! Hey, hallo. Geht's noch? Spinnst du nicht, oder was? Hm. Haben sie dir ins Hirn geschissen? Kommt nicht aus dem Combo. Jetzt. Hm. Fuck. Jetzt grad mit die Spritze. Oh. Scheiße. Pfui, aus, böse. Nee. Heiler. Nein. Hm. Was tust du da? Hör auf die ganze Zeit rumliegen. Ich mache jetzt das, was du gesagt hast. Ah, ein Päuseli und ein Bon, ein Joint Hit, ja, das kann ich dir nicht vergelten. Das gönn dir. Absolut. Das war dumm. Oh nein, wir haben eh nur noch 50 Sekunden. Egal. Das heißt, ich mache jetzt einfach irgendeinen Scheiß. Aber ein bisschen Gibi mache ich dir noch. Lass mich jetzt meine Jagd schnell Dann macht er, gib ihm. Gib ihm Ranger. Auf der Pimmel, oh. Nein. Das verbrenne ich. Ich bin zu weit oben, du Schwanzlutscher. Nein, wo schmeiß ich die Axt an? Ah, zum Glück. Warum tust du das? Brauchst du die nicht? Wo ist er? Ah, abgehauen. Gut. Also, Geben Sie mir diese Vorratskiste, Dankeschön. Tütü, Insel-Event. Insulu, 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 Insulu. Ah. Ein bisschen Rennen muss sein. Dann kommt der Jay halt ganz allein. Ah. Hey Smoker, was geht? Nicht viel. Are you ready? Immer. Super. Ja, du, drei, tra, tralala, wir müssen jetzt halt kriegen gehen, oder? Ja. Warum ich die beiden jetzt ausgelöst habe, I don't know, mir ist langweilig. Das ist schön. Machen wir noch ein bisschen Farbe dazu. Bumm. Ein bisschen Flammen dazu. Ja. Ja, Mann. Ja. Jiha! Hey, die brennen alle. Haben die Schmerzen? Ja, blöde Hundis. Nicht weit. Ach komm. Au. Ah, wer ist ein Schafsäckel? Ja, du bist ein Schafsäckel. Nein, dort ist die Waffe gelandet, wenn ich mich verarschen. Aua. Hey, gönnt weg. Böse Wuffis, pfui. Hey, du bist auch so ein blödes Arschloch. Hau ab. Ah. Au. Schwanzlutschers. Ah, Ah, ich fühle mich wieder so scheiße. Egal. Gönnung. Aua. Scheiß Köter, Mann. Ja, die sind richtig eklig. Wegen dem Grabber da. Wegen Ah, voll. Die sind behindert, Alter. As fuck. Aua. Alter, du scheiß Hund. Ja, fick deine Mutter. Inzest-Missgeburt. Ah, du Wichser. Boah, ey. Ich weiss nur, die Viecher kommen zu dir, wenn du nicht näher am Monster stehst. Die Hunde. Und mit den Repeaters ist das wahrscheinlich gerade, ja. Ja, und ich weiss nur, dass die Viecher alle von ihrem Großvater in den Arsch gefickt worden sind. Versteh dich, Bro. Ist grad eklig. Ja, schon ein bisschen, ja. Aber das ist der Weg. Aber Bruder, dieser Weg wird kein leichter sein. No, Bro. Alter! Alter! Scheiß Hadouken! So immer ich, Mann. Fick dich! Geh weg, ich geh ja zu eurem scheiß Chef. Au! Was war das? Achtung, wird Aggro. Jetzt wird er ja noch aggro, weißt du? Als ob er sich mit diesen scheiß Hunden muss rumschlagen muss. Und aber du hure Flügelköter. Geil, geil, geil. Bin ich das gewesen? Keine Ahnung, wer auch immer, ganz geil gemacht. Und jetzt ist dann auch, oh shit, voll in die Fresse. Ein Knockout. Mann! Tot. Ja, voll immerhin. Komm mal, Brudi, komm mal. Dankeschön, Dankeschön. Ja, du weißt ja, Spartans sterben nicht, sie gehen nur im Krieg verloren. Boah, ich hab die Mission gehasst, Mann. Das ist, glaube ich, eine von der beschissensten Missionen in Halo. Die gesamte Spielreihe, ey. Spartans sterben nicht, sie gehen nur im Krieg verloren. Ja, deine Mutter, Alter. Steht in so einer hure unendlich Welle von Gegnern, die kommen, Mann, und sie werden immer stärker, Alter. Irgendwann hast du einfach nur noch so fette Jäger, die die da am Abknallen sind. Kommst du gar nicht mehr klar, Bro. Übertrieben, Mann. Jäger und Elite-Wichser, Alter. Das ist eine scheiß Mission. Sie ist dafür gemacht, dass du drauf gehst. Und wenn du drauf gehst, ist das Spiel dann fertig so. Also die Mission kannst du nicht überleben. Ja, ist zum Kotzen. Aber vergiss nicht, du stirbst nicht. Du gehst nur im Krieg verloren. Yes, sir. Ich schwöre. Ja, und wenn du Master Chief bist, dann gehst du auch nicht im Krieg verloren, sondern dann gehst du irgendwo im Weltall verloren und schwebst erstmal so ein paar Jahre vor dich hin dort, so in dem irgendwie in einem Zwischenstadium zwischen Leben und Tod und dann findet die irgend so ein hure Raumschiff und dann gibt's Halo 6. Verstanden. Ja. Ey, ja. Alles gegangen ab. Yes. Ich will nicht ab, der verfickte Hurensohn. So, komm, hör auf, du Lümmel. Jawohl, ab ist Lass mal wachsen, komm, komm, schau, Bruder, jetzt machen wir noch einen zweiten für dich. Nice, nice. Hast du gesühnet, Jet? Ja, und das ist unser perfekte Kontrahent, Mann. Der lässt nie mehr wieder nachwachsen. Geil, Alter, geil. Da liegt er auf dem Boden und hinten ist schon wieder neu. Aua, ey. Komm, Brudi, wo bist du jetzt da? Ah nein, das ist ein anderer Scheiße. Jawohl, Ja, das bin ich. Hi. Er hat mich voll zu dir geschlagen, aber auch gut. Dankeschön. Schön. Komm schon, bevor der stirbt, damit er ein zweites für mich machen. Ey! Ah, ich habe ja gar kein Dings mehr, kein Heiltränkchen mehr. Okay. Oh, ciao, ciao. Ah, der ist tot. Okay. Wo ist der Schreik dort hin? Oh, wird angerufen. Ja, da ist ein kleiner Komm schon, flieg auf uns zu. Welp. Nicht Oh. angreifen mich. Die sind nicht so cool. Geh auf die anderen los. Friss die. Super. Sehr gut. Nos Problem, nos Problem. Mit King Baba J am Start, kein Ding. Haben wir da noch? Mhm. Da oben hat's der nächste. Ah, seh's. 15. Cool. Sieht's gar nicht aus. Yes. Aua. Du bist ein Sauhund. Au! Musst du auf mich drauf rühren? Nein. Wichser. Achtung, Dino. Ich bin Dankeschön. zu Hause, wer noch? So in dem Stil. Ich schwör. Nicht die Mama. Aua. Ach komm. So, ich hol mir jetzt zu trinken. Bin grad wieder da. Ah, warte mal, bitte. Jo. Macht fast 7% auf und wir müssen nur schneller sein. Aber jo, wir schaffen das. So, hallo. Baby. Oh, hat er wieder. Warte. Ist er noch da? Ja. Sehr gut, diese. Kretz. Yeah, friss meine Bonbon. Nee. Sehr gut. So, läuft. Ja, easy. Ja, Bro, könntest du sonst mal schauen wegen Dings, wegen Jagd mit Schockviecher. Safe, warte kurz. Gracias. Das Geile ist, jetzt kann man ja einfach von der Jagd aus in die nächste Jagd wechseln. Ohne Das fühle ich. Scheiß. Ja, voll. Dann müssen wir nicht mehr zurück nach Ramsgate. Nice. Boah, das ist fett. Fett. Ich Also, schwöre. Schock hast du gesagt. Ja, voll. Ja, jetzt ist es wirklich so, dass du prinzipiell, wenn du jetzt da nur am Kopfgeldjagden machen bist und ein bisschen am Aufleveln, so, dann kannst du in eine Jagd reingehen, in die, wo gerade am niedrigsten ist, die du brauchst, so, und ab dort kannst du eigentlich immer weitermachen und einfach nur so, du kannst Kopfgelder ja jetzt gerade da in der Jagd abgeben und neue annehmen und du kannst Ach so, direkt also in es die hat nicht nächste Jagd wirklich etwas wechseln. mit den Sturmviechern. Aber das ist geil, sehr geil. Voll. Brudi, That's es hat nice. überall nur ein Viech. Ja, nein, warte, bei den Schwachen hat's. Bei den Schwachen Nur müsste es. Trask. Da, mit Naisaga und Trask beim 8-11. Also 8 bis 11. Cool. Okay, ich starte gerade. Tu noch kurz Waffe. Ah, das. Wie kann ich jetzt noch Waffen wechseln? Ah nein, für das müssten wir schon zurückgehen, glaub. Ah, oder Ah nein, mit nein, Ding stopp, an. stopp, warte, das sollte gehen, wenn ich. Warte, Ah, probier's so eine mal Kiste. so. Ich habe eben Genau. keine Kiste mehr. Du hast cool, okay, warte kurz, Inventar, Ausrüstung, geiles Viech. Dann wechseln wir jetzt neu. Alter, läuft. Ich finde wirklich, das haben sie hammergeil gemacht Ah, es jetzt. geht nicht. Weil das Ding nicht genug hoch ist, das Skill. Ah, okay. Waffenlevel, aber nicht schlimm. So, vielleicht kann ich es dann dort rein. Okay, 8 bis, irgendwas habe ich gesagt, 8 bis 11, yes. Cool, das finde ich nice. Dann sammeln wir da mal noch den Scheiß, was hat. Donnerwacht. Okay, gut, ich kann kurz pissen, bin grad wieder da. Gönn dir. Aber die Axt hat's mich auswählen lassen. Cool, jetzt habe ich einfach irgendeine Axt. Gut, geil, kommen wir grad wieder. Voll easy. Ah, nö, blöd, wir gehen ja jetzt eh zuerst einmal noch in das Schiff rein, oder? Dort hätte er ja eh können wechseln. Ja. Ah nein, schau. Es wechselt direkt. Geiler Scheiß. Geiler Scheiß. Läuft. Oh, ich bin schon in der nächsten Jagd drin, geil. Nice, die beiden sind auch schon da. Chilas, my friends. Müsst mit meinem Moped bald ankommen. Ja, also bei mir wird es schon angezeigt, so ich sehe dich schon. Da ist das Luftschiff. Okay, mein Moped ist nicht weit. Da, voll da. Aber ja, komme bald. Ja, kein Problem. Muss auch noch schnell was zeigen. Voll easy. Ja, Leute, und ich würde sagen, ich stelle an dieser Stelle da mal den Stream ab. Es war genug gewesen mit Streamen so. Wir zocken da noch vor uns hin so. Aber da machen wir ganz gemütlich. Also, dem Fall, danke vielmals fürs Zuschauen und bis zum nächsten Mal. Euer Green Jay. Peace!